Einen wunderschönen guten Morgen in den Äther, habe die Ehre, grüß euch Gott, in meinem Falle aus der Klause Klaus in der Buckligen Welt in Bad Schönau. Und natürlich begrüße ich meinen Herrn Kollegen ganz aufs Herzlichste in Eibestal im Weinviertel. Guten Morgen, Patrick, guten Morgen, liebe Leute. Guten Morgen, Welt, und guten Morgen im Speziellen natürlich an dich. Noch in die bucklige Welt, noch ist er ja dort. Ich erhebe mein Kaffeehäferl auf euch alle und auf dich, Klaus. Jawohl. Wir sehen uns ja heute am Abend schon wieder. Am Abend ist gut, am Nachmittag, um 5 treffen wir uns schon. 17, ja, ja. Ja, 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 zu einem Aufspielen anlässlich, ich glaube, ist das der Geburtstag heute oder ist das nur so ein Fest? Nein, nein, das ist für die Gemeinschaft sozusagen. Ja, so ein Festl von ihnen, ja, ja. Ist in Ordnung. Ich hab nur privat steht, deswegen. Deswegen war ich jetzt nicht sicher. Nein, eben nicht öffentlich auszuschreiben, sagen wir so. Nein, nein, das Ganze, ja. Das eh. Heute spielen wir privat. Wir sagen immer, heute spielen wir privat. Das kann immer Hochzeit sein, Geburtstag sein, ein Festl, das kann alles mehr, also alles, was nicht eben, wie der Patrick richtig sagt, öffentlich ausgeschrieben wird. Und das genau. In dem Fall, oft habe ich dabei stehen, Geburtstag oder irgend so, jetzt in dem Fall habe ich nur stehen gehabt, privat. Ja. Ich habe lang gesucht, ich habe ein bisschen überlegt, wie sagt man das eigentlich? Nicht öffentlich ausgeschrieben, ja, genau, eigentlich. So ist es am richtigsten eigentlich, ja. Ja, ja, schön getroffen. Übrigens, wo nicht jeder hinkommt. Richtig, ja, wo nicht hinkommen darf. Wo nicht jeder hinkommen darf. Geschlossene Gesellschaft. Sozusagen. Da, wo alle zu sind. Also, das ist was anderes. Ja, bevor ich weitergehe, ich trinke heute einen Kaffee. Die Bohnen sind aber jetzt nicht so wichtig in dem Fall, weil es nur mein Testpackerl ist. Das ist ein Kaffee, der jetzt nicht super drüber ist, aber sehr in Ordnung. Das passt. Nur, dieser Kaffee wurde gemacht in einer Siebträgermaschine, die ich zu meinem 50er gekriegt hab. Jawohl! Von meinem lieben Kollegen Patrick mitsamt seinem Bruder und Schwägerin haben nicht nur eine Siebträgermaschine, so einfach haben sie sich nicht abspeisen lassen. Sehr gerne. Die Herrschaften in ihrer Großzügigkeit, sondern haben umfangreiches Zubehör wie extra Siebträger, Besser natürlich und was noch alles dazugehört. Deswegen, ich hab mir heute gleich einen doppelten gemacht. Das ist ein Vierfacher mit ein bisschen Wasser, also quasi ein Vierfacher, der leicht verlängerter. Schauen wir, wie lange ich auskomme, dann muss ich halt nochmal eine machen, es dauert etwas länger als vorher mit der Kapsel, aber ja, ein Genuss, Patrick, ein Genuss. Und mit diesem Schluckerl Kaffee nochmal. Es freut mich sehr. Dankeschön. Bitte sehr, sehr gerne, gerne. Weil ich hätte jetzt ein bisschen gekostet, wie wir zwei immer sind miteinander. Man gibt ja gern, man gibt ja gern. Wie man so gesagt hat früher. Ja, nein, man nimmt ja auch gern. Man nimmt ja auch. Nein, freut mich wirklich, du. Ich hab ein Botzenfreud, mein Bruder auch, meine Schwägerin auch, dass du dich so gefreust drüber. Ja, nein, Riesenfreud. Länger überlegt darüber, aber ja, das hat schon passt, das Geschenk. Eine ganz großartige Und ein kleines persönliches gab's dann noch dazu. Ja gut, das war super. Das war sowieso leiwand. Einen Blick in den Chat, meine Lieben. Susanne Moser ist da, guten Morgen. Der Paul Artmann aus München. Was? Also, München Solln, so, dass ich's zusammenbringe. 17 Grad, sonnig, jawohl. Der Wolfgang ist da, grüß dich Gott. Gestern hat mir die Maggie erst geschickt, sehr leiwande Bilder von Mödling, wo ihr wart. Mit der Natalie, die Maggie, die Marie-Louise Leb, glaube ich, war dabei, dann deine Schassel, die Karin und du und natürlich die Natalie, die quasi jetzt leider Witwe vom Adi Rehberger ist und dort habt ihr euch sozusagen in seinem Gedenken getroffen, wo ihr euch ja eh hättet treffen wollen, und da hat's mir ein Bildl geschickt, hab mich sehr gefreut und hab an euch gedacht. War sehr leiwand. Sprachpolizei ist auch da. Guten Morgen aus Hernals. Guten Morgen, Sprachpolizei. Und da kann ich jetzt nochmal persönlich sagen, noch einmal herzlichen Dank für deine großartigen Präsente, die du uns gebracht hast, mitsamt einer persönlichen leiwanden Widmung. Die werden wir irgendwann noch präsentieren. Ich meine, ich hab's jetzt mal Patrick gegeben, warum, es handelt sich um zwei Single-Schallplatten. Bravo, ja, genau. Von natürlich der Novaks Kapelle. Novaks Kapelle. Ja. Ich weiß nicht, der Kapelle Novak wollte ich sagen, das stimmt ja nicht, das ist die Kapelle Hermann. Novaks Kapelle. Ich hab mir das dann so angeschaut, Sprachpolizei, weil Novaks Kapelle, es hat mir schon irgendwas gesagt, ja, das gibt's. War aber da jetzt, ich hab nur gewusst, dass, ja, irgendwie kann sein. Also wirklich kennt hab ich gar nichts und gar nichts gewusst drüber. Aber es war mir auch nicht fremd. Sagen wir so, mehr war nicht. Na, dann haben wir eben plaudert in Hernals, eben im Martinschlössl, wie wir gespielt haben, vergangenen, wann war das? Freitag? Sonntag. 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 Das ist auch ein schöner Tag. Und die Sportpolizei ist auch angekommen, hat uns wahnsinnig gefreut und hat uns eben zwei Singles mitgebracht von Novaks Kapelle und eine wirklich sehr leibende Widmung. Und dann hab ich halt nachher gesagt, so, jetzt muss ich mal schauen, weil der Patrick hat jetzt die Singles, weil natürlich ja er einen Plattenspieler hat. Jetzt hab ich gesagt, ich muss jetzt noch nachschauen, ein bissel im Internet oder halt Spotify oder YouTube, Novaks Kapelle. Na, mörderisch, mörderisch. Mörderisch leibend. Ich muss jetzt sagen, es ist jetzt echt nicht so meine Musik in dem Sinn. Also, das ist so, es ist schwierig zum Sagen. Mir taugt das voll. Ich tät mir's jetzt nicht, weiß ich nicht, aber es ist so, also eben, ja, wer's kennt, weiß eh, oder sonst kann man ja nachschauen. Man findet einige Sachen auf YouTube. Ja, man findet genug. Von Novaks, man findet genug Sachen. Und vor allem auch Geschichteln. Weltklasse. Der Teix hat irgendeine Geschichte erzählt und da hab ich mir gedacht, super. Also es war jetzt echt wilde Hund. Und ich hab mir das dann echt gedacht, also das muss ich jetzt aber ehrlich sagen, das ist jetzt kein Honig ums Maul schmieren, ich hab mit Patrick darüber plaudert am Montag. Ja. Ich hab mir das echt gedacht, wie ich mir da ein paar Sachen angehört hab. Und dacht, ja, ist jetzt wirklich, es ist nicht, ich bin nicht dieser Rockmensch, ja. Es ist nicht so meine Musik. Ist auch nicht meine Musik, überhaupt nicht. Aber ich hab mir das angeschaut und hab mir gedacht, bist deppert, die kennen was. Also der Schlagzeugler, ja, der Herr Novak? Ja, der ist, also das ist jetzt kein dahergerennter Wirbelmacher. Man dacht, der weiß, was er da tut. Eindeutig. Eindeutig. Bei den anderen, ich hab jetzt das nicht so zuschauen können, aber ich mein, später ist dann der Haris Troika zu euch gekommen, „Wie ich gelernt habe“, dank Raffi und 1977. Patrick hat's informiert. Der Harry dazugekommen, ja. Ja, ein bisschen informiert gleich über die Kapelle. Ja. Und dann, aber ich hab mir das dann, also Gitarre, Bass, ich hab mir gedacht, bist deppert? Nein, die kennen was. Also das ist jetzt nicht nur ein wilder Haufen, wie man sich's heute oft vorstellt. Da sind ein paar, die einfach zu viel ins Glasl schauen oder in andere Substanzen in Berührung kommen und dann halt da einen Wirbel machen. Ich hab mir gedacht, nein, da steckt echt dahinter. Also Chapeau, was das Musikalische betrifft, und doppeltes Chapeau, was es für wilde Hund warts. Das ist echt leibend. Also das hat mir wirklich gefallen. Und ich hab gesagt, ihr warts, fürchte ich, so wie ich das gesehen hab, qualitativ war das internationales Niveau. Aber oberster Ebene. Oberste Ebene. Und wahrscheinlich falsche Zeit oder falscher Ort, besser gesagt, Österreich. So hab ich mir das dann gedacht. Das war ein falscher Ort damals und einfach zu früh, glaub ich. Ein bissel zu früh. Ja, zu früh, zu früh, weiß ich nicht. In Österreich. Ja, nein, in Österreich, ja, ja. Nein, in Österreich war das. Aber das war echt was. Also, Chapeau, Sprachpolizei, Weltklasse. Jetzt wissen wir ja, der Waller, jetzt wissen wir, jetzt kennen wir uns ja aus. Jetzt kennen wir uns ja aus. Und danke nochmal für deinen Besuch. Und mir hat das auch nicht taugt, wie ich so gesehen hab, bei den Videos, wo der schlanke Sprachpolizei mit der Hosen halbert unterm Hintern auf der Bühne sich herumregelt, die Frauen auszucken und so weiter. Und da hab ich mir gedacht, schau, und jetzt sitzt er da und wünscht sich mit einem Tränchen in den Augen, wann's Messing schön glanzt. Ein Wernerlied Deluxe. Gell? Das eine schließt das andere nicht aus, wie ich immer sag, ja. Das ist ja meine Meinung dazu, ja. Das ist ja das Schöne, finde ich immer, ja. Ja, absolut leibend. Also war ein ganz großartige Erkenntnis. Wie gesagt, also Novaks Kapelle ist dann wirklich lang vor meiner Zeit. Ich bin 75er Jahrgang, der Patrick 77er. Und da ist der Harry Stoiker grad dazugekommen, wie wir schon gelernt haben vorher, nicht? Ja, bin ich grad auf die Welt gekommen, ne? Genau. Und das natürlich, aber das ist, finde ich, eine wunderschöne Geschichte, wenn wir eben jetzt über die Musik, in dem Fall über das Wienerlied zusammenkommen und sozusagen diesen Brückenschlag persönlich schaffen, ne? Dass man einmal zusammensitzt, was trinkt, plaudert miteinander, über die Musik reden. Also ganz toll. Ich hab eine Riesenfreud gehabt damit. Ja, ja. Also der Waller, wie wir wissen, in der Zwischenzeit eigentlich im Flamenco beheimatet ist, als Gitarrist und auch als Gitarrenbauer. Gitarrenbauer. Unterhalten mit ihm sehr nett, also Gitarre sich auch schon selber gebaut hat, Flamenco-Gitarre und so. Also ein Rundum gebildeter und interessierter Mensch. Und ich mag so Leit einfach, weißt? Absolut, das gefällt mir, das gefällt mir, weißt. Absolut. Und ich hab mir gedacht, was bin ich für ein Banause, nicht? Jetzt hab ich gekriegt, von quasi einer Berühmtheit hab ich gekriegt, wird das geheißen, dieses, also zum Saitenwechsel sozusagen, so ein Gerät zum Saitenwechseln, ist ja wurscht. Das war das erste Geschenk für ihn. Und dann so plaudern. Die Stimmkurbel oder was? Ja, diese elektrische Stimmwirbelkurbel. Ich weiß nicht, wie man dazu sagt. Und ich Banause, nicht? Ja, danke, und hin und her. Dabei hab ich ja da was in der Hand von einem Gitarrenbauer, von einem Flamenco-Gitarristen und eben dem berühmten Maler. Wenn man nicht so ein Banause ist wie ich. Aber auf jeden Fall Weltklasse. Weltklasse. Er schreibt eh schon, Stringwinder, ja. Stringwinder. Na ja, gut, so weit bin ich nicht gekommen. Mit gedanklich. Ja. Der Wolfgang schreibt noch: Schönen Gruß von der Nathalie Rehberger, war ein schöner Abend am Mittwoch. Das glaub ich euch. Das glaub ich euch wirklich. Das sicher. Die Bildl von der Maggie haben das gezeigt, ja. Der Roland Sperk ist da, Grüß Gott, guten Morgen, habe die Ehre. Georg Scheurer ist da, jawohl. Harald Thurner, ein Kaffeetrinker, einen schönen guten Morgen, jawohl. Markus Schlögl, Morgen, grüß dich Gott. Markus Schlögl, jetzt musst du einmal Schnackerl gekriegt haben, weil ich hab aus irgendeinem Grund bin ich mit dem Thema Brotbacken im Internet kurz konfrontiert gewesen. So. Genau, im Zusammenhang mit einem Datschofen, also auf offenem Feuer sozusagen mit diesem gusseisernen Ding, hat einer Brot gebacken und so. Und hat halt so einen Tag gemacht und hat so geredet irgendwie, welche, dass er probiert hat mit verschiedenen Mehlsorten und so weiter. Und da ist mir natürlich sofort, da ist mir der Markus eingefallen. Ich hab mir gedacht, jetzt stell ich mir vor, wie der Markus steht in Steyr, in Enns, na, in Steyr. In Steyr, ne, in Enns waren wir, so. In Steyr, wie er dort, und wie er da in Tag macht. Du musst Schnackerl stessen gekriegt haben. Muss man dazu sagen, wer es jetzt nicht weiß, der Markus ist ein erklärter Bäck. Ja. Felix Lukan ist da von der Wieden. Jawohl. Wie war die Radltour, fragt der Felix. Wahrscheinlich den Patrick, weil mich kannst nicht fragen. Geht mir ein Traum gestern, ein Traumwetter gestern. Es ist doch ein bisschen länger geworden, sind dann über 80 Kilometer. Und ich hab dann ganz Schlankler gemacht noch. Aber sehr, sehr schön. Mach ich öfters jetzt da wieder. Ja. Ja. Hast mir auch ein Foto geschickt. Gesagt, die ja, Zeit muss ich, Radltour. War super, echt, echt super. Ja. Nach Hohenau an die March gefahren, dann über Schrattenberg, dann nach Poysdorf noch und von Poysdorf noch über den Wald, über Kleihabersdorf nach Mistelbach. Ja, wunderschön. War der Wirt auch dabei oder bist du nur Ich bin nur dazwischen, ich bin in Mistelbach, dann hab ich die letzte, eine Labestation eingeschoben, eine zweite. Die erste ist das Foto, was du gehabt hast da, was auch auf Facebook ersichtlich ist, das Foto, wie ich mit Pfirsich, Banane, Apfel und Wasser mich labe. Und das letzte in Mistelbach, da hab ich ja nur mehr dann 4 Kilometer nach Eibestal, bin ich beim Griechen, beim Nostos stehen geblieben und hab mir ein Krügerl Schladminger genehmigt. Jawohl. Wie ich schon quasi zum Abschluss. Da haben wir wieder, der Wirt bei uns hat zu in Eibestal gehabt gestern, Feiertag. Ja, bin ich in Mistelbach am Hauptplatz noch stehen geblieben, haben wir noch gemütlich ein Bierli genehmigt. Ein isotonisches Getränk. Genau, ja. Genau, ja. Super. Ja. Ich hab nämlich das gemacht, was man am Tag der Arbeit macht. Nämlich gearbeitet. Ich hab gearbeitet, ich hab gearbeitet, Holz geschnitten und so weiter. Und mein Nachbar ist mit seiner Maschine ausgefahren. Hab mir gedacht, wow, super, schau. Der kann mit dem Motorrad fahren. Ich mein, ich könnt das auch, aber. Ja. Na, wirklich wahr. Naja. Mir sind gestern viele Motorräder begegnet. Ja, ja, klar. Da waren etliche aus und in Poysdorf war auch das berühmte, bei der Marienpfarr, bei der Kirche das Treffen der Harley-Fahrer. Da haben mir gestern natürlich, weiß ich nicht, 70, 80 Harleys begegnet. Ah, wie, ah, wie. Jo. Ja, klar, bei dem Wetter. Da in der buckligen Welt, was glaubst du, da sind die Motorradl unterwegs. Wie die fliegen. Aber bei mir war auch, ich muss schauen, ob ich das einspielen kann. Ich hatte ja, ei, wie geht denn das? Fix. Ich hatte ja natürlich, wie sich's so gehört, am Land Besuch. Fix. Na, warte, ich krieg das nicht rein. Hast du das schon, nicht? Nein, Das geht doch technisch net. Ich möcht's ja net verraten, was drauf ist, nicht? Drum verhalte ich mich jetzt stille. Ja, wieso geht das net? Aber warte, ich muss da kurz umbauen. Ich muss kurz umbauen. Warte einmal, ich hab noch die Fotos da um, dann kann ich's vielleicht einspielen. Pass auf. Gleich hammer's, gleich hammer's. Na, gleich, es kann net lang dauern. Na, gleich ist so ein Ding, ja. Das ist halt ein, soll ich ein Video auch zeigen? Na, bei uns waren ja auch die Maifeierlichkeiten, bei uns waren sie bereits am 30., am Mittwoch, nicht, mit dem Aufstellen vom Maibaum im Ort. Warte, erzähl weiter. Ich bin da, ich bin da am Und, warte, ja, das stockt alles bei mir. Es ist, Moment, jetzt hab ich gar nichts mehr gehört, jetzt sieh ich auch nichts mehr von dir. Aber ich sprich einmal weiter. Der Klaus bewegt sich nimmer mehr. Ja, nein, ich bewege mich mal. Vielleicht bin ich einfach nur ruhig gestanden. Hört er mich? Hört er mich? Jetzt bewegt sich der Patrick nimmer. Na bravo. Das haben wir jetzt davon, von meiner Umtuererei. Hallo, ich höre bereits wieder. Ah ja, bist schon da. Du, pass auf, Scheer, ich hab schon vorbereitet. Erstens einmal, weil ich's grad jetzt bei der Hand gehabt hab, möchte ich euch nicht vorenthalten, ist halt jetzt für die Podcast-Zuhörer ist jetzt auch blöd, weil's halt Bildln sind, aber ja, ich kann ja dann vielleicht noch ein Video einspielen. Schauen wir. Aber zuerst einmal nur, dass du wisst, mit welcher Kaffeestation ich da agiere. Ist das groß? Kleiner machen. Schau her. Was sagt's? Da, der Siebträger. Jawohl. Dann, wie heißt das, der Tamper da? Wie heißt das links unten? Der Tamper. Tamper, Tamper heißt das. Der Tamper. Dann daneben der Kiwi, das was ausschaut wie ein Sektkiwi. Der ist zum Ausschäbern vom Sieb, dass man das da geordnet über den Gummiring. Dann bitte ganz rechts diese Kaffeemühle, die ist alt, haben wir jetzt festgestellt, 30 Jahre. Gute 30 Jahre. Ja. Die haben wir damals, die lebt immer noch. Die lebt immer noch. Also 25, sagen wir, wenn wir ehrlich sind, nicht? Weil, ja, warte mal, 30, warte mal. 30 Jahre spielen wir zusammen, 31. Ja, ja. Ach so, ja, stimmt. Also muss so zwischen 25 und 30, das kommt hin, ja. Genau, da hast du recht. Da hast du recht. Da hast du recht. Da möchte ich den Beweis anlegen. Ja, nein. Ein Vierteljahrhundert ist sie sicher alt, ja. Ja, auf jeden Fall. Funktioniert immer noch. Ja, da hab ich noch Qualität. Dann hab ich da, nur dass ihr seht, dass ich was gearbeitet hab, das möchte ich schon, Tag der Arbeit, na geh, ist auch schon wieder so groß. Erst. Ist ja groß, ja schön, da sieht man wenigstens die Arbeit. Ja, da sieht man gar nichts. So, jetzt. Links mein großartiger Carello, übrigens auch Sprachpolizei mittlerweile, wie wir draufgekommen sind, im Besitz von so einem Carello. Ja, und da haben wir das ganze Holz da. Ich meine, das sind drei Reihen, muss ich jetzt dazu sagen. Nicht, dass ihr glaubt, das ist eine Eckerl, hab ich angefüllt. Das sind schon drei Reihen. Das sind ungefähr 3 Meter. 3 Meter Holz sind da drinnen. Ja, das. Und dann wurde ich eben. Ja, gell? Und das Bild wollte ich eigentlich jetzt da zeigen. Dann wurde ich besucht vom, na, gerne, jawohl, vom Musikverein Bad Schönau. Schau, und haben wir am Maiständchen gespielt. Wir da in meiner Klause. Also das ist, jetzt seht's einmal die Seiten von der Straße oben. Weil meistens kennt's nur den Blick von der Terrasse. Da muss ich sofort die Daumen hochhalten. Ja, das gefällt mir. So. Das gefällt mir wirklich. Ja. So, das wollte ich euch jetzt nur, dass ihr seht's, was los ist. Dass ihr seht's, was los ist. Und wie gesagt, Tag der Arbeit, ich hab gearbeitet und die Musikanten ja auch, weil tatsächlich ist es so, ich hab das dann so erfragt, die haben gesagt, die gehen wirklich, also zu jedem einzelnen Bürger, also nicht, zu jedem einzelnen Haushalt in der Gemeinde, wobei auf zwei Jahr aufgeteilt. Einmal, also letztes Jahr und nächstes Jahr wird's so sein, aber letztes Jahr waren's im Ort selber, also in Bad Schönau, in der Stadt, wenn man so will. Und im Jahr drauf sind sie immer im Gemeindegebiet. Und da waren sie eben bei mir auch. Ja, doch, und das war natürlich grandios. Das ist nämlich gar nicht so wenig bei euch, weil das auch so sehr zerspragelt, sehr weit, das ist, da muss man überall hinfahren und so. Also das, ja, ja, ja. Aber wir sind nicht viel dafür. Ja. Das geht schon rein, trotzdem. Ja, auf jeden Fall, auf jeden Fall. Ja, und mein erster Gedanke war natürlich, Jesus, na, so viel Schnaps hab ich nicht. Da haben sie gesagt, Gott sei Dank. Dann hab ich gesagt, na, will wer einen Schnaps? Will wer? Und die meisten haben abgewunken, also alle haben abgewunken, aber ich hab's auch gesehen bei ein paar, die haben halt, Höflicherweise. Die haben halt Nein gesagt aus Höflichkeit. Ja, genau. Das hab ich genau gemerkt. Und nachdem sie aber dann schon weitergefahren sind, hab ich sie nicht aufhalten auch nicht können. Naja, und ja, so war das. Ich hab mich sehr gefreut. Patrick, da wir jetzt wieder geredet haben, Musikerkollege natürlich, ja, ist eh klar, nicht? Und wir haben schon gespielt gemeinsam mit einer. Notig ist er, ja. Ja. Naja, ich mein, ein Gerstl hab ich schon mal wachsen lassen. Letztes Jahr haben wir gespielt gemeinsam, ja, ja. Ja, ja. Und das war bei mir nicht der Fall gestern. Gut, vielleicht waren die bei mir doch unterwegs auch. Nein, die waren nicht, ich bin erst um 8:45 weggefahren. Nein, nein, da war nix bei uns. Naja, 8:45, bei mir waren sie auch nicht, bei mir waren sie um 11. So was. Na, da sag ich drum, ich war ja nicht daheim, ich war ja vorher da. Weißt du, das ist Ah ja, mein Gott. So, was haben wir da? Und der Andi Müller ist da. MK hat noch geschrieben, Polizei für Hochdeutsch. Wahrscheinlich Sprachpolizei. Andi Müller, grüß dich Gott. Schön, dass du dabei bist. Guten Morgen. Thomas Mayer ist da. Ich bin heute leider nicht sehr aufmerksam. Kämpfe mit der Bank um die Funktion meines Push-TAN. Ja, mit der Bank. Na, da wünschen wir dir alles Gute. Ja, das ist ja. Das sind immer Kämpfe. Mit den Banken sind immer Kämpfe. Der Georg Scherer meint, da bist du knapp bei meinem Enkel Jonas in Falkenstein vorbeigefahren. Ja, Falkenstein ist knapp daneben, bin ich diesmal nicht gefahren. Ja, aber genau, bin ich schon öfters gefahren. Eine wunderschöne Tour. Ja. Susanne Moser lobt mich, ich danke herzlichst. Sehr fleißig war's, Klausi. Der Harald Turner sagt, die gemachte Arbeit sieht man schon, aber wo bist du? Naja, hinter der Kamera. Das ist ja das, ja. Jetzt musst du Holzhackerburm spielen. Ja, stimmt. Ja, guten Morgen, Onkel Ramirez. Jawohl, Onkel Ramirez. Am Land, der Wolfgang meint, am Land werden Traditionen hochgehalten. In Bad Ischl erlebt man sowas häufiger. Ja, es ist ja so, mittlerweile, das ist sehr ein spannendes Thema, finde ich, dieser Unterschied Stadt und Land ist natürlich schon gewaltig, ja, ja, aber es ist auch jetzt am Land sehr unterschiedlich. Also ich weiß, in Neunkirchen, wo ich quasi mit aufgewachsen bin, also ich sage Wien und Neunkirchen, ne, das, da in der Stadt, da waren wir schon in der Stadt, also, Neunkirchen. Wobei Neunkirchen ist ja Stadt eigentlich schon, ja. Ist ja Stadt, eine Bezirkshauptstadt sogar, ja. Bezirkshauptstadt. Ja, ja. Und da war es ja so, mein Großvater war ja ein honoriger Herr, nicht? Der hat ja da viel gemacht. Früher war Unternehmer, hat eine Fabrik gehabt, also eine Fabrik, ja, so eine Werkstatt, Maschinenbaufabrik, sagen wir so. Maschinenbauer. Genau, und das war natürlich ein Honoratior, sagt man das so? Honorator? Nein. Ein Honorator klingt gut, aber. Honoratioren ist mehr so Honoratior. Das ist ja wurscht. Also, ja. Die Sprachpolizei wird sich gleich melden. Wird sich gleich melden. Und natürlich, da sind sie gekommen am 1. Mai blasen. Nur war es ja so, dass mein Großvater, was die Enkel und so betroffen hat, überaus großzügig war und freigebig, aber grundsätzlich eher nicht so. Und das war, sagen wir so, ein sparsamer Mensch. Sparsam, schön gesagt, ja. Und da war es eher so, wenn die Musik gekommen ist, hat er immer versucht, uns klarzumachen, dass die Fenster zu bleiben und die Jalousien unten bleiben, weil sonst muss er was zahlen. Ne? Furchtbar. Natürlich haben wir als Kinder, wir haben uns die Musik gegeben. Ne? Und die waren schon unterwegs, ganz stark. Und mein Neffe ist dann später, als kleines Kind, ist er mitgegangen als Trommelhund, hat man gesagt. Da hat er die große Trommel hat er gezogen, nicht? Kinderarbeit vom Feinsten. Nicht? Manche machen das mit einem Esel zum Beispiel, nicht? Wo der Esel die Trommel zieht, gibt's auch, ja. Der arme Gesner, der hat selber zahn müssen. Das war, und da war, ja, da das Also, warum der Ferry nicht mitspielt bei sowas da. Ja, genau. Ja. Ja, das so. Und dann später hat er ja Flügelhorn gespielt und dann ist er mitgegangen und da kann ich mich halt auch erinnern, wie er da mal um 1 heimgekommen ist vom Mailüfterlblasen, heißt das in Neunkirchen. Und da ist er heimgekommen und ich war bei meinen Brüdern, also wir alle waren grün oder irgendwas bei meinen Brüdern. Irgendwann ist er heimgekommen mit der Uniform, klassisch, das Kapperl schief. Die Trompeten ist so runnergehängt, also auf einer Kordel aufgehängt. Und ist wirklich eine, also er hat grad noch ein Grüß euch zusammengebracht und dann hat ihm die Mutter schon ins Bett gesteckt. Das war ja, wenn die Alten den jungen Buben so anfühlen. Ja. Aber auf jeden Fall ist es, ist es dort nimmer so. Also es wird eigentlich nimmer mehr gespielt mittlerweile. Vielleicht nur mehr ganz wenig oder irgendwo in Wirtshäusern, aber nimmer mehr so eben Ding. Und es war vor, ich sag jetzt mal, 15 Jahren herum, hat es einen Zwischenfall gegeben, wo ein Auto in die Kapelle reingefahren ist. Und seitdem haben sie es dann kleinere Partien gemacht und so weiter. Also auf jeden Fall gibt es es in Neunkirchen nicht mehr, wo man meinen könnte, nicht, am Land. Schade, schade. Das ist sehr schade. Sehr schade. Na, das Bezirkshauptstadt, man gedacht, dass das dort schon noch gibt vielleicht. Ja. Und das immer so, vor allem über Jahrzehnte Tradition war, ne? Ja. Schade. Finde ich auch. Und das ist eben jetzt, das ist schon interessant, so am Land, im Vergleich zur Stadt ist am Land immer ein bissel mehr Tradition. Aber es ist nicht so, dass am Land grundsätzlich Tradition hochgehalten wird. Es fällt dann nur auf, wenn man aus der Stadt kommt, glaube ich. Ja, es fallen am Land auch die Traditionen ganz gewaltig. Ja. Es wird weniger, ja, aber es wird, wobei ich sagen muss, bei uns, bei mir, da wo ich daheim bin, ist schon noch alles da. Also alle möglichen Dinge, wie am Pfingstsonntag ist, Pfingsten das Aufspielen, auch am Palmsonntag die Prozession zum Beispiel auch mit Musik vor der Kirche beim Wirten und so weiter. Also es sind viele Sachen, die wirklich noch da sind. Ne? Ja, ja. Ja, aber ich glaube, dass es jetzt wieder mehr wird. Und mehr wird eher am Land als in der Stadt. Durch das Corona-Geschichtel sind gewisse Sachen wirklich mehr geworden. Eben, man, Heurige gibt's nicht mehr jetzt da, aber viel von den Weinkellern, die da sind im Ort, sind alle hergerichtet worden in diesen Jahren da 2020, 21, 22, 23. Und das ist schon, weil da sind viel Junge jetzt, die den Weinkeller vom Großvater, vom Vater wieder hergerichtet haben. Ja, und da, die treffen sich auch wieder dort. So wie man es kennt aus manchen Filmen. Ne? Ja, ja. Sitzen jetzt die Jungen vorm Weinkeller. Oder im Weinkeller, ja. Das ist ganz interessant zu beobachten, ja. Absolut. Aber ich merke, ich habe letztens einen getroffen. Und zwar, das war, den haben wir eh gemeinsam getroffen, mit dem Ecker Hansi beim Binderbäder, wie wir dann quasi unseren Stammtisch gehabt haben. Ein Stammtisch, ja, genau. Von den Komponisten und Textern. Und da war ein junger Bursch da, von Wiener, also ein Musiker, von Wienerlied jetzt an sich keine Ahnung, aber eigentlich spielt er Wienerlieder oder vermehrt. Und dann hat er so gesagt, er wächst gerade rein in das Ganze, habe ich den Eindruck nämlich so gehabt, wie wir geredet haben. Ja, ja, ja. Er kennt sich da wirklich noch gar nicht aus und so. Aber wirklich jung, also was wird der gewesen sein? 25 maximal, oder? Mitte 20 sowas, ja. Ja. Ist er, sagen wir, ist er. Ja, er lebt, ja. Er lebt noch, er lebt noch. Und da hat er eben so gesagt, nein, mit einem Freund haben sie da irgendwie sich überlegt, weiß nicht, was machen wir da? Und haben gesagt, irgendwie finde ich Wienerlieder eigentlich leiwand. Machen wir ein paar Wienerlieder. Also das finde ich super. Ich mein, wer kommt in dem Alter auf die Idee, außer jetzt uns zwei, damals im 94er Jahr? Ja, ja. Also ein bissel früher, wir haben ja früher angefangen, aber wer kommt da so auf die Idee zu sagen, hey, ich finde das leiwand irgendwie, diese Wienerlieder? Die sprechen mich an. Und das hat man schon, haben wir schon gedacht, na, das gibt mir jetzt irgendwie Hoffnung. Ja. Ja. Wobei ein gutes Beispiel ist auch der Andi. Der ist nämlich auch da. Den habe ich zuerst nämlich gerade gesehen. Andi Müller, ja, ja, ja. Andi Müller, die zwei Rehblauser, die zwei Rehblauser. Der feiert jetzt den 40er heuer, nicht? Und das ist auch dabei. Ja. Interessant. Und gut, leiwand, weißt? Dass da was weitergeht, dass sich da was bewegt. Ja, ja, also ich orte, ich verorte sozusagen. Ich nehme wahr, diese Tendenz, dass das schon für Junge in das nicht unbedingt jetzt Traditionen übernehmen wollen, ja, aber zumindest wieder beleben wollen. Also nicht nur erhalten, also beleben im Sinne von erhalten, sondern wirklich, dass viele sagen, das finde ich leiwand, das machen wir auf unsere Art. Das finde ich leiwand. Das finde ich leiwand. Was haben wir da noch? Im Chat, Felix Luckermann: Wo residierst du in Wien, wenn du nicht in der Klause bist? Das Häuschen meiner geliebten Frau ist in Floridsdorf. Die Grenze von Donaufeld zu Leopoldau. Dort residiere ich. Susanne Faber ist auch da. Genau an der Grenze eigentlich. Genau, an der Grenze. Im Grenzgebiet. Georg Scheurer: Was macht ihr heute noch? Na, wir spielen heute noch. Wir müssen heute noch spielen, privat, wie wir jetzt schon festgestellt haben. Ja. Schau, die Maggie ist da. Kurz haben wir von dir geredet, Maggie. Danke für deine Fotos. Servus. Vom Treffen in Mödling. Fahr heute Abend zurück nach München. Heimwärts geht's, heimwärts geht's. Jawohl, gute Reise. Gute Reise, liebe Maggie, gute Reise. Der Markus Schlögl sagt was Richtiges. Es liegt immer an den Vereinen und Menschen, die so etwas hochhalten. Das ist einmal ganz klar. Aber du hast schon recht, also diese Vereine sind natürlich üppig und Vereinswesen gibt's zwar natürlich wahnsinnig viel in Wien, aber diese richtig belebten Vereine, aktiven Vereine, die sind eher am Land daheim. Ja? Ja. Die wirklich was tun, ja, ja, genau. Ja. Weil man darf ja nicht vergessen, auch die Freiwillige Feuerwehr. Theaterspielvereine bei uns und so weiter. Ja, ja. Da recht rege und die sind und gut. Also das ist ja, unter Anführungszeichen, Laien Hobbytheater, weil das ja lauter Hobbyschauspieler sind, aber die machen das zum Teil schon Jahrzehnte und die Jungen auch schon Jahre, Jahre, Jahre. Und die organisieren sich immer wieder wirkliche Regisseure, also das wird wirklich gemacht und das ist gut, was die machen. Also das ist nicht nur so ein Larifari, wie man so sagt. Ne? Ja. Ich mein, zum Beispiel, auch, ne? Selbst wenn, nicht? Ist ja wurscht, wenn die Freud haben, nicht, passt das. Aber du hast, wie gesagt, die Freiwillige Feuerwehr ist ja auch ein Verein. Na, nicht zu vergessen. Dann hast du die Landjugend, dann die katholische Jugend, dann hast du die, was gibt's denn, Pfadfinder, gut, oh ja, haben wir da in Kirchschlag. Was sind das so die Vereine? Der Dorfverschönerungsverein. Verschönerungsverein, ja, genau. Gibt's auch, glaube ich, überall. Dann haben wir, dann gibt's Jägerrunden bei uns und so verschiedene, alles von der Jagd. Was ist? Kameradschaftsbund ist bei uns sehr stark noch im Weinviertel da in der Gegend. Ja, ja, den gibt's da auch noch, ist nicht stark. Die viel Sachen organisieren auch, was nicht direkt was zu tun hat, aber trotzdem mit Rat und Tat immer zur Seite sind und zur Stelle sind, wenn man was braucht. Ja, ich meine, ich weiß jetzt nicht, was ich brauche vom Kameradschaftsbund, aber. Nein, aber die sind zum Beispiel, wenn es darum geht, es ist ein Radwettbewerb oder ein Radwandertag und dass wer ausschenkt oder so, ach so, sind die auch dabei. Also, so Sachen auch, aber das ist so, man arbeitet alles so ein bisschen zusammen, weißt. Ja. Es geht Bankeln aufstellen oder was, die Feuerwehr, nicht? Da macht der Verschönerungsverein mit. Manchmal gibt's natürlich Diskussionen und Streitereien auch, das gehört dazu. Da menschelt's natürlich, wo Menschen sind. Aber im Prinzip ist das Vereinsleben, dass das schon zusammenarbeitet alles ein bisschen. Ja. Muss ich ehrlich sagen, ja. Ja, na, eben, ich glaub, das ist am Land wie die, und die, was ich, bei uns dann gibt's ja die Jungbäuerinnen zum Beispiel oder auch was war, und der Musikverein natürlich und das alles. Also es ist schon so, dass du am Land, glaub ich, einfach mit Vereinen anders aufwächst als in der Stadt. In der Stadt ist es so eine Freiwilligkeit, ich mein, da auch, aber man wächst irgendwie ein, weil es gibt fast niemanden, der nicht bei irgendeinem Verein ist. Also selbst ich jetzt als einer, der da gar nicht ist, bin zumindest, wie heißt das da, unterstützendes Mitglied oder wie das heißt von der Feuerwehr. Ne? Du bist eigentlich automatisch. Also automatisch bist du es nicht, das ist nur, wenn du zahlst, nicht? Aber nachdem ich zahle, bin ich auch nicht. Und also du wächst da anders auf und da hat es, glaub ich, dann schon diese anderen Effekte, dass natürlich die Leute das auch gewohnt sind, dass sie zusammenkommen. Und bei einem Verein hast du natürlich auch Sache, egal bei welchen, du hast Generationen drinnen, ne? Du hast mehrere Generationen. Ja, und jetzt ergibt sich das irgendwie. Das Verbindende dabei. Ja, es verbindet, ja. Und dann, wir haben das immer so gemacht und sagst, das ist aber leiwand, ne? Und also das passt. Und ich glaub, im Musikverein da bei uns da, ich glaube, ich weiß es ja nicht, aber ich glaub schon, dass die selber dann schon eine Freude haben, wenn sie sich dann diese Uniform, das ist halt eine Tracht, nicht? Eine eigene Tracht, Lederhose und alles weiter, der Hut und so weiter. Und jetzt haben die eine eigene Tracht, was halt dazugehören zum Musikverein. Genau. Ich glaub schon, dass die Leute damit eine Freude haben. Das muss ja sein, kostet ja Geld. Auf jeden Fall, ganz sicher sogar. Also ich glaub schon, und nicht wenig, ja, ja. Ja, ich glaub schon, dass das ganz wesentlich ist. Was sagt der Roland Sperg? Bei uns im Weinviertel gibt's auch viel Tradition. Das Tolle ist, dass unsere Jugend diese lebt. Traditionelles Maibaum aufstellen mit der Hand, das ganze Dorf voller Maistrich und so weiter. Jawohl, bravo, Roland. Das ist bei dir auch so, gell? Ich mein, bist du auch im Weinviertel? Maistrich, ja. Hey, ich bin Radl gefahren. Hey, es sind ein bisschen weniger, aber das ist immer so, wenn es nicht viel zum Verzählen gibt, kann man keine Maistrich wo hinschreiben. Ein paar gibt's natürlich, weißt du. Wenn man die Leute kennt, ist es auch sehr lustig und so, wenn man's weiß, nicht? Was dann vor der Tür steht und so am Asphalt drauf ist. Aber heuer ist ein bisschen, heuer ist mir nicht so viel aufgefallen. Gut, ich war drüben in der anderen Seite drüben war ich nicht noch, aber Hauptstraßen uff und mei Gegend, da war, a paar Sachen waren ja. Ja. Aber Patrick, jetzt für doch viele wird man erklären müssen, was Maistrich sind. Jetzt hör ich wieder nix. Was is da wieder? Aber ja, aber ja, horch zu. Horch zu. Sprachpolizei sagt, gestern in Wien, heute ORF, ein Beitrag über ein Revival der Blasmusik in Wien. Boomt wieder. Das glaub ich, ja. Das glaub ich. Was bewegt seinen Mund? Das sehe ich. Aber ja, horch zu halt. Die Technik schlagt zu, ist Weltklasse. Aber auch nicht überall, sagt die Susanne Moser. Habe gestern keine Musik gehört, früh morgens. Letzten Jahre immer mit Musik geweckt. Dafür waren die Jungen in der Nacht sehr laut bei ihren Maistrichziehen. Ja. Spielt's mir am Montag zwei Lieder. Dienstag muss ich zum Zahnarzt. Wieder Zahn gezogen, Susanne Faber. Ne, ja. Wir spielen eh immer mehr Lieder. Na ja, Patrick, dann steig aus und mach nei, trau dich aus, ist so, bevor da schaut. Ne? Bevor da schaut. Am 30.04. kurz vor Mitternacht, sagt der Wolfgang. Was war da? Gut, in Tirol ist die Schützen, das stimmt. Also da geht's ja dann nochmal weiter. Ja. Zwei Reblaus mit Harry Matzl hab ich neulich in Nussdorf erlebt, sagt die Maggie, jawohl, ein ganz lieber Leut. Und wir haben uns sehr gefreut, wie sie uns besucht haben beim Lendner Karli. Bei der Ausschank bin ich auch immer dabei, aber auf der anderen Seite von der Budel. Bravo, Onkel Ramirez, und da tät man uns treffen. Habe auch ein paar Bilder von Nowaks Kapelle herausgekramt. Einst und jetzt von Mister Waller sind im Jour fixe oder Pawlatschen-Rückblick. Weltklassiker. Ich hab da noch gar nicht viel geschaut. Oh ja, oh ja, ein paar Sachen hab ich gesehen, ja. Ja. Bei uns der Modellbauverein ist auch, ja, ja, also es ist einfach, ich mein, wie gesagt, es gibt in Wien und in der Großstadt ja auch zahlreiche Vereine, aber ich glaub, diese, wie soll ich sagen, ein natürlicher Zuzug zu Vereinen, das ist am Land eher. Das ist in der Stadt halt nicht, da kannst ganz gut auskommen, ohne dass du bei einem Verein Mitglied bist. Du kannst bei wahnsinnig vielen Vereinen mitmachen, ohne dass du Mitglied sein musst. Kannst am Land theoretisch auch, nur wenn du jetzt am Land aufwachst, dann sind ja alle, du bist in der Schule, sind alle deine Freund, jeder ist irgendwo dabei. Das heißt, das ist nicht so diese Vereinsmeierei, sondern das ist irgendwie eine natürliche Ordnung am Land, möchte ich fast sagen. Ja. Die Sprachpolizei sagt, in der Oststeiermark, in Wörth an der Lafnitz, haben wir sogar einen Eisstockschützenverein, obwohl es am Dorfteich seit Jahren kein Eis mehr gibt. Also, es wird auf Asphalt gespielt, ja. Ich wollte gerade sagen, das kann man ja auf Asphalt auch spielen, aber das ist natürlich leiwand. Jawohl. Der Onkel Ramirez, ich bin kein Vereinsmeier. Alles ohne Gruppendynamik bereitet mir eher Wohlbehagen. Das stimmt. Also stimmt, wollte ich damit sagen, das ist bei mir genau so. Weil der Patrick probiert's wieder. Der Patrick probiert's wieder. Und ist er da? Ja oder nein? Hört er mich? Hört er mich? Nein, hört mich nicht. Sonst hätte er schon was gesagt. Jawohl. Oh ja, hört schon. Es geht, es geht. Ein kompletter Neustart. So. Jawohl. Ich bin wieder da. Ausgezeichnet, ausgezeichnet. Bin grad beim Onkel Ramirez, kein Vereinsmeier. Ich hab da, also ich bin schon bei dem einen oder anderen Verein Mitglied. Die meisten beruflich, also so wie, auch gut, AKM ist kein Verein, sondern eine Genossenschaft, aber ja, als Komponist bist du, das ist ja fast schon vergleichbar mit einer Gewerkschaft vielleicht, ja. Ansonsten privat, ich bin tatsächlich bei ganz, ganz, ganz wenig, also ja, ganz wenig. Und da bin ich kein aktive, also aktiv unterstütze halt oder, ja, aber ich muss das ehrlich sagen, bei mir, ich bin für fast keinen Verein dabei, aber bei vielen, vielen unterstützend tätig, wenn man was braucht, sei es finanzieller Natur oder auch mit Tatkraft und Arbeitskraft und Arbeitswillen immer da natürlich, ja, muss ich ehrlich sagen, ja. Ja, definitiv. Aber so aktiv in einem Verein bin ich nicht, das liegt aber auch vielleicht an unserem Beruf, den wir zwei haben. Also das Vereinsleben ja zum Großteil natürlich in der Zeit stattfindet, wann wir Musik machen, wir unserem Beruf nachgehen eigentlich. Das hängt sicher damit auch ein bisschen zusammen, muss ich ehrlich sagen, ja. Das sicher, aber bei mir definitiv, weil ich einfach auch wirklich kein Vereinsmeier bin. Also die paar Vereine oder Vereinigungen, wo ich halt dabei bin, die sind erstens sehr klein. Und das meiste ist dann noch aus meiner Jugend auch. Aber ja, ich hab da keine, also ich bin auch mit diese Gruppengeschichten, das ist nicht so meine Welt. Da versteh ich en Onkel voll. Ossi Oswald ist da. Einen recht schönen Morgen aus dem, guten Morgen aus Vorarlberg. Jawohl. Beim Lendnerkartl sah's zunächst aus wie ein Doppelpack, sagt die Maggie Pemberton. Was, die Reblaser? Oder mit uns meinst du, dass wir gemeinsam spielen? Mein Enkel ist bei der Feuerwehr und wie er abgeholt wurde, hatte er die Feuerwehruniform an. Was, Georg Scheurer? Mein Enkel ist bei der Feuerwehr. Wie er abgeholt wurde, hatte er die Feuerwehruniform an. Aber in welchem Zusammenhang meinst du das jetzt? Das weiß ich jetzt auch nicht. Georg, da bin ich normalerweise sehr gut in Entziffern und Herausfinden. Schau, Sprachpolizei. Sprachpolizei, das muss ich fast, das muss ich hervorheben. Der einzige Verein, wo ich dabei bin, sind die 16er Buben. Jawohl. Jawohl. Ist ja auch der einzige Verein, der einen Polier hat, den Herrn Präsidenten, aber eigentlich noch immer in der Luft hängt, der Verein. Gell? Gell? Bitte, Herr Polier, bitte, falls der Herr Polier, du, er hat bereits mit dem Georg auch gemeinsam Kontakt aufgenommen beim Lendner diese Woche, dass jetzt was getan wird, nämlich, ja, habe ich vernommen. Weil die Maggie hat auch schon hingewiesen, die Marie-Louise möchte auch in die WhatsApp-Fangruppe. So, Weltklasse. Auf jeden Fall Sprachpolizei taugt mir. Schau, der Ossi Oswald, mein erster Arbeitstag in Wien als Kellner, Plattenvorstellung von Hans Krankl und Kottans Kapelle, Lovro Novak, Novaks Kapelle im Lokal. Zweiter Hieb, Weltklasse, Ossi. Großartig. Weltklasse. Ja, ja. Die Welt ist ein Dorf, wie ich immer sag. Es ist so. Ja. Super. Harald Thurner, das verflixte Internet. Bei Vereinen dabei sein, ja, die meiste Zeit wird ja so und so nur wo getrunken. Das stimmt natürlich, wobei ja, es sind schon viele Vereine, die, also zum Beispiel, es hat sich erstens geändert, auch mit dem Autofahren natürlich am Land. Das hat sich enorm geändert, ja. Und dann hast jetzt so, also die meisten Vereine eigentlich nicht bei uns. Es sind ja auch oft Junge, also Kinder nicht, aber Junge, die Jugendliche, die halt dann dort einfach gemeinsam irgendwas tun, was ich jetzt sehr leiwand find. Auch der Musikverein, also die einzigen wirklich Angesoffenen, wie wir gespielt haben im Musikverein, eigentlich war nur ich. Nein, die sind schon alle keine. Und bei der Feuerwehr ist es so. Das sicher ist so. Wir haben jetzt erst gehabt, leider bei mir da, also eine Rotte weiter, Patrick weiß es, in Mayrhöfen. Also wenn ich runterfahre nach Botschenau, komme ich durch eine weitere Rotte durch. Und dort war ein sehr schwerer Unfall mit einem 16-jährigen Toten mit dem Moped. Und alle haben sie kennt, alle, es ist dort, und natürlich die Feuerwehr, die das halt dort gemacht hat, die sind ja auch alle vom Ort, die kennen den. Und die kennen alle, die, was da beteiligt waren. Und das ist einmal ein Beispiel, wo ich sag, das musst du mal durchstehen, auch als junger Bursch. Und dann hast du natürlich die 55er Bundesstraßen. Also jetzt, wir reden jetzt nicht von den Feuer, die gelöscht werden müssen. Das ist jetzt eigentlich das Kleinste. Aber die Leute auszuschneiden aus einem Wrack oder die Leichenteile zusammensammeln und noch schlimmere Dinge und was es da alles gibt, das machen die. Und da denk ich mir, dann sollen sie saufen auch dürfen, wenn sie ein Festl haben. Weißt du, und zum rechten Zeitpunkt, ja, genau so ist es, ja. So ist es. Und es ist bei uns wirklich nicht so arg. Also, dass du sagst, die Feuerwehr, so wie es früher war, nicht? Dass du sagst, bist deppert, da musst du alles wegräumen, weil wenn die mal anzahlen, dann war's es. Das ist da nicht so wild, aber ich denk mir, nein, die haben die verdammte Pflicht, sozusagen gemeinsam die Zeit zu feiern, und wenn dazu ein Rausch als Stilmittel eingesetzt wird, dann tausend Rosen, weil die haben echt, die haben echt V, ja. Ich muss ja ganz ehrlich sagen, beim Musikverein, ich weiß das nur, bei uns ist, wann Probe ist, wird probt und nachher wird gschächert, ja. Aber auch nicht jeder. Weil viele Leute wieder am nächsten Tag aufhören, auch viele fahren mit dem Auto noch wohin, müssen Kinder anholen und so weiter und so fort. Also das ist nicht so wild. Na klar, wann's einmal schmeckt, dann ist es so. Aber dass da nur gschächert wird, nein, ganz im Gegenteil, muss ich ehrlich sagen, ja. Ja. Auch bei Theatergruppen und Passionsspiele und so weiter und so fort. Das ist, die nehmen das ernst, was da machen im Verein. Ja, ja. Ich glaub sogar, ja, wenn dann Feuerwehr Heuriger ist und Feuerwehr Frühschoppen ist einmal noch da. Klar. Wobei, da gibt's immer einen Kern, der nichts trinkt, weil es könnte in Einsatz kommen. Ja, das ist so. Nicht, gut, bei der Feuerwehr ist eh klar. 50 Jahre, 60, sicher was anderes, ne? Bei der Feuerwehr ist es eh klar, da hast du immer eine Bereitschaftspartie. Aber ja, genau. Auch so wie bei uns, da erinner dich, Patrick, an den legendären Dorfheurigen oder Stadtheuriger, ja. Ich weiß gar nicht mehr. Das war das Fest, Dorffest. Das Dorffest von der katholischen Jugend, glaube ich. Katholische Jugend. Oder sowas, genau. Das war ein Frühschoppen am Sonntagvormittag. Wir sind erst auf die Nacht und zu, weil wir uns gedacht haben, vielleicht ist noch wer da, weil wir was gebraucht haben. Vom Gemeindesekretär. Wortwörtlich haben wir beide festgestellt, nämlich, schauen wir kurz runter, weil vielleicht gibt's ja noch ein Grünhendl oder ein Bratwürstel oder was. Richtig, richtig. So. Aber eigentlich war ein Mikrofonkabel defekt und wir wollten aufnehmen. Genau. Und nachdem ja wir eine musikalische Gemeinde sind, Bürgermeister als auch der damalige Gemeindesekretär, mittlerweile ja pensioniert, Musiker, haben wir gedacht, na, vielleicht haben die ja, vielleicht sind sie noch da. Ich mein, Frühschoppen, schwer, weißt du, morgen Montag. Na, sie waren da. Lang, bis in die Früh. So wie wir auch. Also das war, wenn du sagst, katholische Jugend, stellt man sich auch anders vor, aber ja, das ist ja so deklariert sozusagen, nicht, dass da halt getrunken wird. Aber ich glaub, die, wo man sagt, weil die Jugend war eh daheim schon lang. Es waren ja nur mehr wir Alten da. Ja, die haben auch aufgepasst noch auf ein paar Alte. Aber ich glaub, das, was man so meint, so als diese Kummersäufer oder so dieses am Land, das Saufen, das Deppertsaufen, das sind keine Vereine. Das sind Jugendliche, die sich halt dann treffen, die eben sonst nichts Sinnvolles anzufangen wissen. So möchte ich es einmal sagen, durchaus mit einem leichten kritischen Blick, aber ich glaub, die Vereine, das ist, wenn dann eher ja eben kontrolliert, ne? Das ist so, wie du sagst, Feuerwehr, halt beim Feuerwehrfestl. Es ist nicht einer, der bei der Feuerwehr ist, oder Jager. Ja, bei uns die Jager, die können schon auch hin, aber Schützenverein, wenn da Wettbewerb ist, da ist nichts angeschächert oder was. Ja. Nein, gar nicht. Oder bei der Jagd selber wird ja auch nicht gesoffen, sondern halt dann nachher vielleicht. Ja, okay. Ja. Ist oft schlimm genug. Definitiv. Die haben nicht einmal in der Zwischenzeit mehr ein Bierle mit bei der Jagd. Nix. Da kannst du, die Eltern ja gesagt, ja, Chapalade können wir trinken jetzt. Ne? Die sind so gewohnt von früher, zumindest ein Bierle geben zwischendurch einmal Vormittag. Ja. Nein, nix, jetzt gehst Fanta und dergleichen, Frucade und Sonstiges, ja. Schau, der Ossi Oswald schwärmt noch von dem Tag damals in Wien. Bei mir in der Bar unter anderem Falco, Lukas Resetarits, Heinz-Werner Schimank und so weiter. Das war sicher wild. Oder wird sicher mit der Zeit, dann später hat es wahrscheinlich noch mehr Wert, dieses Erlebnis, als wahrscheinlich in dem Moment selber, oder? Der Felix Lukas stellt eine interessante Frage. Ja, ganz sicher. Glaube auch, gell? Schon. Wird man als Wienerliedmusiker reich, Patrick? Schauen Sie an. Ich glaube, damit ist die Frage beantwortet. Ich glaube, damit ist die Frage eindeutig jetzt beantwortet, nicht? Nein, man wird nicht reich, aber man kann davon leben. Es ist ein arbeitsreiches Leben, aber ein sehr schönes Leben, wenn man das machen kann, was man gern macht. Und die Musik macht, die man wirklich im Herzen hat. Und das ist bei mir so der Fall, muss ich sagen. Und ich glaube, bei dir auch, Klaus. Ja. Ja. Ja, reich an Gläubigen. Aber man kann davon leben, aber reich wird man nicht. Ja. Aber reich in dem Sinn. Gut, das kommt immer darauf an, was ist reich, nicht? Was ist reich, gell? Komme ich aus mit dem, was ich habe? Bin ich zufrieden, was ich habe? Ja. Das ist Reichtum schon sehr viel eigentlich, muss ich ehrlich sagen. Eigentlich schon. Eigentlich schon, weil natürlich, wenn ich einen Ferrari fahren will, das wird sich nie ausgehen, aber ich will keinen Ferrari fahren, also insofern ist mir das wurscht. Von dem her, wir haben beide keine Schulden, wir haben beide ein Dach über dem Kopf. Also, ich sogar zwei, du auch, theoretisch. Nicht? Eigentlich zwei. Nicht? Doch nimmer mehr dort über dem Kopf quasi, aber. Also kein Dach mehr, was ist, aber ein Grundstück, sagen wir so. Nicht? Also Immobiliengroßbesitzer, der Patrick ist Immobiliengroßbesitzer. Großgrundbesitzer bin ich. Ja, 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 ja. Und Zahlen wir jedes Jahr. Ja. Grundsteuer, Entsorgungs- und was weiß ich, was alles. Ja, was da gehört, was da gehört. Ja. Aber es ist, ja, die Frage ist eigentlich wirklich, was aus 3. Also, man kann ganz gut verdienen und man muss eins auch sagen, wenn wir, sag ich einmal, den Zunder im Arsch gehabt hätten, schon, den wir jetzt haben, die letzten paar Jahre, wenn wir das früher schon gehabt hätten, dann waren wir natürlich noch reicher. Aber noch reicher, also, sozusagen. Noch reicher ist gut. Also reich sein, es ist jetzt so, also viel auf der Kanten habe ich nicht, aber wir haben keine Schulden, wir haben ein Dach über dem Kopf und im Großen und Ganzen, das kann ich mir leisten, was halt zu tun ist. Aber klar, so ganz locker aus der Hüfte schießen, also wenn das Auto jetzt eingangert und ich brauche ein neues Auto, werde ich es wahrscheinlich leasen müssen, weil das habe ich nicht. Und man muss eins dazu bedenken, wenn der Musiker ein Geld auf der Seite liegen hat, dann ist es zur Sicherheit. Nicht, wie soll ich sagen, nicht um mir ein Auto zu kaufen zum Beispiel. Ja. Das ist, weil du brauchst einfach, es kann so viel, so schnell was passieren. Es kann so viel schnell passieren, dass ein Musiker, einer von uns beiden, wenn eine Woche, 2 Wochen, ein Monat, ein Jahr ausfällt. Und für das brauchst du einfach eine gewisse Rücklage in der Sicherheit. So ist es. Den Reichtum unter Anführungszeichen, ja, genau. Also das Geld, was ich auf der Seite liegen habe, ist eigentlich, deswegen habe ich auch noch keinen Bagger. Ja, ich könnt mir theoretisch einen Bagger kaufen, den Chinesen-Bagger. Kein Takeuchi oder Takeuchi oder so, nicht, ja. Das gange sich nicht aus. Aber so ein Chinesen-Bagger, das könnt ich schon kaufen, nur das ist nicht das Geld für Spölereien, sondern das ist das Geld, was ich liegen haben muss, um sicher zu sein. Das ist das. Aber ich sage jetzt einmal so Sachen wie die Waschmaschine geht ein, ein Kühlschrank geht ein. Na, also das habe ich schon. Das ist für mich auch unverständlich, dass das Menschen nicht haben. Dass das wirklich, das muss ich jetzt echt sagen, ich verstehe es nicht. Da bin ich sehr kritisch sogar, muss ich sagen. Die fahren zweimal im Jahr auf Urlaub, aber haben nicht das Geld auf der Seite, wenn der Kühlschrank eingeht und die Waschmaschine dazu, geht sich dann nicht aus. Und da fehlt mir dann das Verständnis. Das ist hart grad, aber ich stehe dazu. Ja. Das verstehe ich nicht. Ich kann das sagen. Ich meine, jetzt, und natürlich gibt es Fälle, wo das halt, ja, das ist halt, das ist eine enge Geschichte, ne? Genau. Von Haus aus. Das gibt's, aber das sind doch nicht alle Millionen, die da auf Pump leben und die überschuldet sind bis oben hin. Genau. Unabhängig jetzt von Hausschulden, also wenn man Immobilien, sondern ich meine, es Konsumschulden. Konsumschulden, ja. Die Auto kauft, Urlaub, wie du sagst. Es gibt Leute, die nehmen sich einen Kredit auf für einen Urlaub, dass sie auf Urlaub fahren können. Können sie machen, sollen sie mal, bitte, jeder soll das machen, wie er will. Ich verstehe noch nicht dann, dass dann zusammenzucken, weil der Kühlschrank eingegangen ist oder die Waschmaschine. Und ich meine, also ich sage einmal so, jetzt wirklich, ich möchte jetzt nicht großkoschert sein oder mir da wichtig tun, aber alles, was unter einem Tausender ist, ist bei mir nicht einmal ein Thema. Ist nicht einmal ein Thema, muss ich echt sagen. Also kommt drauf an, wie oft, nicht? Wenn man jetzt jede Woche was um 500, 600er kauft, wird's ein Thema, ja. Aber ich sage einmal, das ist eine Waschmaschine, wie meine eingegangen ist, dann bin ich runtergefahren, bin ich nicht einmal suchen gefahren irgendwie, sondern bin zum Rezack da in Kirchschlag, fahr nicht fort, kauf im Ort. Hab gesagt, hast dann, habt ihr, ich mein, natürlich haben sie Waschmaschinen, sag ich, na, was, na, billige, nein, gescheite. Nicht was Billiges, aber auch nichts, ich brauch keine super Programme, ich brauch eine gute Waschmaschine, aber eine, die halt halt und die gut ist, aber die jetzt nicht massiv Geld kostet. Ich weiß nicht, was die kostet, 400, 500 Euro. Na, Entschuldige, wenn ich das nicht hab auf der Seite, dann hast du irgendwas falsch gemacht. Aber natürlich jetzt in meinem Fall, wenn ich jetzt sage, das Auto fällt aus, und ich brauche natürlich ein Auto. Und ich sag, puh, wird's ein Leasingauto werden, nicht? Ja, ja. Musst fast. Weil ich weiß halt nicht, also so viel Geld habe ich nicht auf der Seite. Also, aber ich fühle mich dennoch, muss ich ehrlich sagen, ich fühle mich reich im Sinne von, dass meine Sorgen recht gering sind. Ich mein, das, wie gesagt, das ist halt natürlich, wenn irgendwas gar passiert, wenn mein Dachl hin ist und das geht nicht auf Versicherung und ich muss das Dachl richten, na ja, dann bin ich ganz schnell verschuldet. Logischerweise. Aber wenn jetzt nichts Gröberes ist, die erwartbaren Sachen, die habe ich schon erspart und geplant und ja. Aber ja, ich glaub, das ist dazu jetzt einmal genug gesagt. Patrick, willst du noch was sagen dazu? Na, nix, du hast alles erwähnt jetzt eigentlich, was ich auch so sehe, nicht, ja. Ja. Wie gesagt, die Konsumschulden verstehe ich einfach nicht. Verstehe ich auch nicht, ja. Schau, der Georg sagt, der Jonas schaut und hört heute bei mir mit. Bravo. Was hat er gesagt? Enkerl, ne? Sehr gut. Enkerl. Enkerl. Ja, wird sie in Rausch ausschlafen beim Opa vom 1. Mai, vom Maibaum umschneiden. Oder aufstellen, je nachdem. Der Sportpolizei. Maibaum wurde umgeschnitten auch, nicht? Ja, stimmt. Wein ist wie ein Ja. Erst alkoholfreier Wein ist wie veganer Geschlechtsverkehr. Fleischlos. Sprachpolizei, das stimmt. Alkoholfreier Wein. Gut. Nee, weißt du, ich sag dann immer, ich verstehe sowas nicht, genauso wie vegan, weil ich schau mir einen Porno ja auch nicht im Radio an. Ist ganz klar. Ja. Aber alkoholfreier Wein hab ich, glaub ich, auch noch nie probiert, getrunken. Wüsst ich jetzt nicht. Ich schon, na klar. Ja. Es sind aus Interesse, klar, wenn man Wein interessiert ist und in einem Wein. Ja, ich bin auch interessiert, aber ich weiß halt nicht, wo ich einen alkoholfreien krieg. Ich hab, wo war denn der her? Winzer Krems oder so irgendwas. Irgendwo eine Flascherl bekommen einmal. Ja. Ich glaub, von den Nachbarn, einen von der Familie, von irgendeinem Weinbauer. Ja, der hat selber nicht gesoffen, ne? Der hat gesagt, dann geb ich's dir. Was sagst du denn dazu? Nein, so aus Interesse, ne? Und es ist vom Geschmack, es fehlt einfach. Es ist leer. Das ist sauer. Es hat zwar diesen Grundcharakter von einem Wein, ja, hat er. Ja. Aber dieses leicht Wärmende, was er hat, es fehlt einfach wirklich der Alkohol. Ich hab auch schon Leichtweine, nur mit so 5,5 Prozent, 6 Prozent. Das ist eher noch Dings, aber der alkoholfreie Wein ist, Alkohol ist ein Aromenträger einfach so, weil gewisse Aromenstoffe sind im Alkohol löslich und das fehlt einfach. Das ist wie wenn du die fettfreie Extrawurst isst. Diese Extrawurst leicht und diese Sachen. Vom Geschmack kannst das genauso würzen, genauso machen. Sobald da 0,1 Prozent Fett mehr drinnen ist, ja, genau, ist der Geschmack weg. Es ist einfach was anderes. Ich bin kein Freund davon, dann trink ich einen Traubensaft. Nimm ich lieber einen guten Traubensaft, bevor ich einen alkoholfreien Wein trink, ja. Ich hab jetzt da letztens erst, weil ich halt mit dem Auto gefahren bin und in einer Freundesrunde war, wo es üblich ist, dass getrunken wird. Also einfach nicht üblich. Und da hab ich alkoholfreies Bier getrunken. Vier alkoholfreie Bier hab ich getrunken. Ich muss sagen, geschmacklich war es jetzt nicht, nein, ich mein, es war jetzt nicht das Bier meiner Wahl vom Geschmack her, wenn ich jetzt irgendwie, aber es war jetzt nicht schlecht. Ja. Aber ich hab mir auch gedacht, zu was? Also hätt ich ja Soda Zitrone auch trinken können. Halt. Genau, genau. Aber es war geschmacklich nicht so schlecht. So handhabe ich das nämlich. Ja, ja, genau. Ja, ich bin ja normal. Also, aber ja, da hat sich das halt so ergeben. Jawohl. Wie der Markus Schlögl schreibt, da trinke ich lieber Traubensaft. Ja, genau, genau. Bravo. So, ein Ferrari ist eh ein ungemütlicher Rennschlapfen. Ein Spielzeug für Gstopfte, ja. Oder ein Sammlerstück, je nachdem. Aber ich bin eine Zeit lang, durfte ich Ferraris fahren, mehrere verschiedene. Und ich mein, die Automatik war mir der Liebste, weil die alten, wo du nur die Kupplung gehabt hast, bist deppert, da hat die Haxen weh da. Das hat einen Anpressdruck gehabt. Da hab ich gedacht, da im Stau stehe, mit einem alten Ferrari im Stau, da hast du Kraft. Das geht nicht. Ja. Da kriegst du auch Kraft. Aber ansonsten, ja, ich mein, es ist halt das eine Grölen, das Aussegrölen widerspricht dann einfach der sportlichen Eleganz. Ist bald bei einem Sportwagen so. Es ist nicht nur Ferrari jetzt. Naja, ja, aber ich rede jetzt auch quasi von mir, nicht? Also, wenn jetzt ein junger, dynamischer Mensch, sportlich, elegant, in einen Ferrari einschlüpft und außerhupft, dann passt das zusammen, nicht? Das ist, wenn ich das mach, dann schaut das aus, wie wenn, weiß ich nicht, ja, eher wie ein Fiaker, der sich vertan hat, nicht? Schlicht und einfach, nicht? Das ist, ja. Ja. Allein das Aus- und Einsteigen schaut nicht elegant aus bei mir. Ja. Nein, bei mir halt auch nicht. Nein? Ja. So, warte, ich muss im Chat schauen, ich bin so weit oben. Das ist für mich mehr ein Land Rover oder sowas, nicht? Das ist was, ja, da kann ich elegant aufsteigen. Das stimmt, das stimmt. Es geht. Aber wobei, is auch schon schwierig dann. Ich bin jetzt mitgefahren bei einem Freund, der hat so einen Dodge, so einen Ram, weißt du, diesen überdrüber riesengroßen Pickup. Welt, klar, ich meine, das ist ja ein LKW eigentlich, nicht? Also der ist ja wie eine Sattelschlepper-Zugmaschine, was der hat. Kann auch, also da könnt er das anhängen, es geht, ist alles kein Ding. Aber ich mein, und der ist recht hoch. Ne? Und da bin ich so auch aufgestiegen, nicht? Wie so ein Bergsteiger. Ne? Dann bin da oben, wie im Sitz gesessen bin, hab ich gefeiert wie der Messner bei der Erstbesteigung am Mount Everest. Bin da oben, weil ich mir Das liegt vielleicht daran, weil du unsportlich bist, einfach, nicht? Na ja. Anders kann ich mir's nicht erklären. Ne? Ja, unsportlich war ich ja nicht, aber es ist halt schon weit rauf gewesen. Nein, das sind einfach die Haxen zu kurz. Das ist einfach eine Gegebenheit, da kannst nichts machen. So, der Harald Thurner ist super. Einen kleinen Polster Milliarden auf der Seite, damit der Pfeffer ja nicht ausgeht. Das war natürlich schon, also ich wehre mich nicht gegen mehr Geld natürlich, nicht? Aber es ist, man darf nicht unzufrieden sein mit dem. Ich sage, den Status erhalten, das ist ja dann, dann ist man nicht in Bewegung, nicht? Dann hört man ja auf zu leben im Sinne eben des Lebens. Und Leben ist Bewegung. Gell? Und daher ist natürlich schon das Bestreben da, dass wir mehr verdienen und mehr Geld reinkriegen. Und das ist natürlich, dass ich zum Beispiel, das war halt schon natürlich schön, wenn ich dann sagen kann, na, wenn's Auto eingeht, kaufe ich mir ein neues Auto, ist kein Problem. Ich rede jetzt da nicht von sündteuren Wägen. Aber wo du einfach sagst, das habe ich einfach. Das habe ich und es kostet mir jetzt keinen Polster für die Existenz. Also es geht immer mehr. Das ist klar. Aber wir haben, glaube ich, beide, und das könnte man jetzt als Reichsein bezeichnen, wir haben beide einen Status, wo wir sagen, wenn jetzt nichts Außernatürliches, Großartiges, Außernatürliches passiert. Ja, also wir müssen nicht nachschauen beim Wirten, ob wir jetzt was essen oder nicht. Jeden Tag zum Wirten geht sich auch nicht aus. Aber geht sich nicht aus, aber wenn ich beim Wirten sitze mit dem Glas und da überlege ich, und ich will ein zweites Achtel trinken, nehme ich mir das zweite Achtel. Ja. Und nicht, wenn mir der Schankwein nicht schmeckt, nehme ich mir das andere Achtel. So ist es. Ohne dass ich nachdenke. Ja. Also die Zeiten, wo wir die Speisekarten rechts gelesen haben, die sind Gott sei Dank da jetzt vorbei. Aber ja, klar, auch nicht jeden Tag, alles mit Maß und Ziel. Nein. Nicht? Genau. Und nach oben hin gibt's halt nie eine Grenze. Das weiß man auch, muss man auch ehrlich sagen, klar. Ja. Wie viel willst du denn verdienen? Ja, so viel wie möglich. So viel wie möglich, so viel möglich ist. Na klar. Aber ich enge mich ja selbst nicht ein damit, das war ja Blödsinn. Richtig. Ja. Aber ich sag mal so, wir sind vielleicht auf einer Ebene, wo wir sagen können, wir wollen, dass nicht weniger wird. Sagen wir's so. Wir wollen, dass nicht weniger ist. Da haben wir schon gewonnen. Es soll nicht schlechter werden, als wie es gerade ist, nicht? Genau, aber wenn's besser wird, dann wir uns auch nicht wehren. So hätte man das, glaube ich, am besten. Nichts dagegen. Ja, alkoholfrei Wasser. Schöne Worte. Nach dem dritten Glas gehst heim. Alkoholfreies Wasser. Ja. Man denkt, der Sprachpolizei hat gemeint, alkoholfreier Wein gibt's sogar beim Hofer. Nee, aber das ist, nein, alkoholfreien Wein. Aber tät mich mal interessieren, aber ich kauf mir keinen. Aber tät mich mal interessieren. Ja. Wo bin ich denn jetzt da noch? Ich schau mal, vielleicht bring ich einen mit, ich muss einmal schauen, wo ich sowas. Weil der Georg Scheurer ist mit in einem, gemeinsam an. Ja, jetzt machen wir ja alkoholfreie Pawlatschen mit Wein. Mit alkoholfreien Wein. Naja, was? Das ist ja, na, du musst eh mit dem Auto fahren. Ich meine, das machen wir nicht, wenn wir bei dir sind. Oder in der Klause. Wenn wir in der Klause sind, auch nicht. Sicher nicht. Sicher nicht. Nicht einmal. Na, sicher nicht. Der Georg Scheurer ist mit in einem Jugendtreck. Ich werd was auftreiben zum Kosten. Jawohl. Naja, aber bemühe dich nicht, lass ihn stehen. Muss nicht gleich sein. Es wird entstehen, ja. Ja. Der Georg Scheurer im Bandenkrieg. Maibaumäßig Boisdorf gegen Wetzelsdorf und Falkenstein. Jawohl. Ach so, ja, ach so. Ich hab nur auch mitgekriegt, dass irgendwas in Boisdorf beim Schreiber der liegende Maibaum vorher, 2 Tage vorher zerstückelt worden ist. Aber leider nicht nur das, das war ja noch in Ordnung. Waren zig Meter Zaun niedertrampelt und Sachbeschädigung dort am Grund. Das ist unnötig. Den Maibaum zerstückeln, weißt schon, aber rundum und um dann die Infrastruktur auch noch beschädigen. Herz. Nein, dann reißt's euch zusammen. Ne, das ist auch Blödsinn. Ne? Naja, halt die Grenzen überschritten halt. Ne? Ja, ja. Onkel Ramirez sagt richtig, dann, wenn du dir einen super Sportwagen leisten kannst, bist meistens nicht mehr in der Lage, vor Publikum würdig aus- und einzusteigen. Stimmt, Onkel Ramirez. Ja, ja. Aber ich muss das leider bei mir abändern, diese Aussage. Ich war nie in der Lage, würdig ein- und auszusteigen. Weil meine Frau hat gehabt früher einen Z4, so einen BMW Z4. Ich mein, super leiwands Auto, wenn du halt so, weiß ich nicht. Wir haben ein paar Mal so was am Gardasee oder, also ein paar Mal, einmal am Gardasee und dann so, oder durchs Weinviertel oder wo, oder da Wachau, was dem im Cabrio und so diese, die Serpentinen. Schön. Das ist eh leiwand, das war's aber dann. Der Rest, für alles andere, also für den Rest der 99,99999 Prozent der Nutzung dieses Fahrzeugs im Alltag war es ein Wahnsinn. Ne? Und da bin ich, also das war, bist du deppert. Mein Schasel, die um fünf Köpf größer ist. Keine Transporte möglich, gar nichts, ja. Nix. Die ist dann natürlich eingestiegen, das war alles natürlich, das war alles elegant. Bis halt ich gekommen bin. Nicht? Und es ist wurscht, ob Beifahrerseite oder Fahrerseite. Das ist ein Wahnsinn. Wenn ich da reingerollt bin, rausgerollt bin, das ist ein Wahnsinn. Und immer geflucht dabei. Scheiß Auto, Dreck, Scheißdreck, awwi, awwi. Das ist ein Wahnsinn. Aber diese Eleganz lässt bei vielen anderen Dingen auch nach. Gestern beim Absteigen von meinem Fahrradl, nicht? Wie immer so ist, man bleibt dort stehen, also ein paar junge Damen so in der näheren Umgebung und man ist ja trotzdem als Mann einfach so, nicht? Jetzt muss ich da elegant den Fuß aufschwingen. Was ist hängen geblieben auf meiner Sadeltasche hinten drauf? Was am Gepäcksträger hat mich jetzt bald aufgehauen. Es ging sowas von daneben, dass ich elegant aussteigen wollte. Ich sag's euch, furchtbar. Ja. Es gab ein gewisses Gelächter bei den jungen Damen, ja. Ja, na schon. Aber was soll man machen? War ich normal, hätte ich gar nicht drauf gedacht, war ich elegant angestiegen als so. Ich mein, Patrick, ich kenn das wirklich lang und alles, ich kann mir wirklich nicht vorstellen, wie das ausschauen sollte und dass du elegant auf oder ansteigst. Ich mein, ich kann mir vorstellen, du steigst würdig auf oder an. Ja, aber hinüberschleudern. Also, du wolltest so. Ja, gut, vielleicht war der Schleuderer zu wenig hoch aufgrund der fehlenden Kraft, weil schon 60 Kilometer in die Wadln waren. Das war, ja. Das ist so wie bei mir. Ja. Jedes Mal, wenn ich auf einem Motorrad aufgestiegen bin, habe ich mein Schirm angehabt. Jedes Mal. Ja. Zu Fuß gehen nach Mariazell, sagt der Wolfgang. Ich weiß jetzt nicht, ob in einem Zusammenhang oder nicht. Aber das ist zum Beispiel etwas, das tät mich auch mal reizen. Das tät mich echt mal reizen. So einen richtig ganz klassischen. Wir haben einen lieben Freund, der macht das jedes Jahr. Jedes Jahr, ja. Also das ist jedes Jahr Mariazell und jedes Jahr eine große Pilgerreise. Jetzt war er, glaube ich, in Spanien irgendwo. Aber das hätt mich auch, ja. Ich glaube in Spanien, ja. Ich weiß jetzt auch nicht. Ich glaube, Spanien war's, ja. Aber ich weiß jetzt nicht, in welchem Zusammenhang es gesagt hat. Felix Lukan meint, bis in welches Alter kann man theoretisch als Musiker spielen und auftreten? Nur solange du spielen und auftreten kannst. Solange man's kann. Theoretisch, so wie der Hesters. Viele, viele Musiker. Viele, viele. Bis zum Tod. Ja. Definitiv, ja. Ja, also wenn du fit bist und stimmmäßig passt und einfach körperlich die Reaktionen noch da sind, ja. Ja. Ich mein, zum Beispiel die Trude Marley, die war dann im Altersheim, ist nicht mehr aktiv konzertant aufgetreten, also wo es von ihr aus ein Konzert gegeben hat, aber die ist immer noch bis 2 Wochen vor ihrem Tod, und das war ehrenhalberweise, nicht, muss ich sagen, bei einem Sechzehnerbub-Konzert, wo es noch bei uns war. Ja. Und da hat sie noch ein paar Lieder gesungen. Ihre Stimme war tadellos, sie hat wirklich sauber gesungen, aber sehr leise. Das hast du gemerkt, genau, vom Alter geht nimmer mehr. Und ich weiß nicht, wie alt die Trude Marley war. Aber auch 80, oder? Weit über 80, über 80, ja, ja, da 80 hat's gehabt, über 80 auch schon, ja, zwischen 80 und 90, ja, ja. Karl Hodener bis zuletzt gespielt. Karl Hodener bis zuletzt gespielt. Bis zuletzt, ja, da war gar kein Anzeichen, dass sie am Dings, ja. Der Roli Malat von den Malatschramen ist beim Üben eingeschlafen. Eingeschlafen, ja. Ja, also theoretisch ist alles möglich, praktisch. Ich mein, das ist immer auch der Schmäh mit der Pension, nicht? Wenn man sagt, na, mit 65 in Pension gehst, dann sag ich mir, na, was soll ich dann machen in der Pension? Soll ich dann Musik machen? Weil, oder, soll ich mir ein Hobby suchen und Gitarre lernen oder was? Also ich kann mir nicht vorstellen, dass man als Musiker in dem Sinn in Pension gehen kann. Die einzige Einschränkung oder Vorteil hast vielleicht, dass du sagst, ich muss nimmer alles annehmen. Ja. Das ist es. Man kann es dann aussuchen, sich einfach auch die Dinge, sagt, nein, das mach ich dann nicht zum Beispiel. Weil das ist zum Beispiel bei uns so ein Status, wo ich sag, ja, wir nehmen auch nimmer alles an, aber im Großen und Ganzen müssen wir schon. Also, weil wir vorher gesagt haben, in Reich. Also es ist schon so, dass wir sagen, na ja, was kommt, nehmen wir schon mit. Wenn's halt passt, natürlich, nicht? Aber nicht alles annehmen, aber das hat eher Gründe der Unternehmenspolitik, der wenn man so will, oh ja, das ist, oh ja, na, oh ja, na, absolut, absolut, ja. Aber ja, Ossi Oswald schreibt, der Herb Alpert war 90. Ist gerade wieder auf ausgedehnter US-Tournee. Ja, oh, ja. Sprachpolizei. SUV in der Stadt ist schon ein wichtiges Fahrzeug. Mein Nachbar, sei Alte, fährt damit ins Nagelstudio. Bravo. Bravo, Nachbar. Du, naja, aber es ist jetzt, muss man auch sagen, ich hab einen SUV, weil ich da nicht einen Allrad brauch und ein relativ großes Auto, weil ich natürlich einen Anhänger ziehen muss können und was einbringen können, weil mit dem Haus, mit dem Grund und so weiter. Und jetzt hab ich in Wien ja kein anderes. Nicht? Also das heißt, wenn ich in Wien bin, ich meine, das Einzige, was man vielleicht dann erkennen könnte, wäre die Nummerntafel, dass das kein Wiener Kennzeichen ist. Aber natürlich, ja, also das ist schon, ich denk mir, man muss vorsichtig sein, dass man das nicht zu schnell kritisiert. Aber natürlich, wenn ich jetzt in Wien leben tät, ich hätt gar kein Auto. Wenn ich nur in Wien bin, fahr ich, wenn ich ein Auto brauch, nemm ich mir so ein Carsharing-Klumpert oder fahr mit dem Taxi, ja, oder ein Mietwagen. Und wenn ich ein Auto hätt, dann halt irgendeinen kleinen, vielleicht sogar einen elektrischen. Wenn ich nur in Wien bin und nicht die Stadtgrenzen eh nie verlass, dann war das wurscht. War's wurscht, ja. Genau, so ist es, ja. Aber nachdem ich da einen Allrad brauch und ein großes Auto, hab ich genau das und dann fahr ich natürlich. Aber ich kenn schon auch viel. In Ottakring haben wir auch viel. Na, das sind aber auch zum Beispiel in Ottakring, Wilhelminenberg, ja, wenn du dort wohnst, da oben und arbeiten fahren musst oder deine Kinder, Kinder fährt eh der Bus und so. Aber wenn du arbeiten fahren musst und das in der Früh, dann brauchst du einen Allrad. Das ist, ich weiß, das ist bei, mach ich sagen, am Heuberg zum Beispiel auch oder Jubiläumswarten hinten, aber da Ulmenstraßen, wenn du da oben wohnst, da ist es sinnvoll, einen Allrad zu haben, ja. Ja. Ja, absolut. Aber es ist schon, also ich sag jetzt auch, ich trau mich behaupten, sicher 85 %, wenn nicht sogar 90 % aller SUVs in der Stadt sind vollkommen, sind einfach nur, weil es bequeme große Autos sind, wo du halt schön einsteigen kannst und so weiter. Das ist der einzige. Deswegen gibt's ja schon diese Urban SUV, nicht? Diese ganz kleinen SUV, die sind quasi auch nichts anderes wie hoch. Die sind halt hoch, aber klein. Ja, ja, klar, ja, genau. Ja. Reich ist man erst, wenn man weiß, was man genug hat, Onkel Ramirez, ja. Aber gnua, ja, gnua haben wir ja. Was heißt gnua? Also, gnua haben wir ja. Ja, gnua. Ja. Also es ist nichts, was mir fehlt. Ich steh nicht in der Früh auf und sag, ah, das fehlt mir. Ja, ja. Es gibt viele Wünsche und Vorstellungen und Ideen. Und wenn ich natürlich mehr Geld hätte, tät ich zum Beispiel, ja, dann tät ich da am Grund irgendwie herum, tät ich halt beim Haus, ich tät halt das machen oder tät das machen lassen, irgendwas schnell. Aber das waren eher dann, weil ich's halt hab, aber nicht, weil ich's jetzt brauch. Nicht? Also so gesehen, aus der Definition sind wir sicher reich. Sind wir reich. Sind wir reich, ja. Ja. So. In welchem Bezirk befindet sich Kaisermühlen? Im 22., Donaustadt. Harald Turner. Ja. Was haben wir? Ich muss ein bissel runter, ich bin so weit oben noch mit der, tut mir leid, ich muss jetzt ein paar Kommentare überspringen. Der Felix Lukan meint, die Wanderung nach Mariazell kann ich nur empfehlen. 4 Tage, echt toll. Ja, das war schon. Kommt drauf an, von wo man weggeht, ja. Ja, naja, aber wenn man jetzt so sagt, ja, man fährt irgendwo, man sucht sich einen Punkt in Wien, sagen wir jetzt einmal, ja. Süden von Wien vielleicht, dass man schon ein Stickel hat, ja. Oder Westen, je nachdem halt so. Westen war gescheiter, nicht so. Und man geht, das war doch eine Feinwanderung einmal. Ja, das war doch mal. Also Feinwanderung ist gut. Ich hab keine Ahnung, wie man sowas organisiert oder ob man da im Vorfeld schon Quartiere braucht oder wie das ist. Und man muss natürlich schon ein bissel trainiert auch sein, weil 4 Tag hatschen, ganz ohne Training ist vielleicht ein bissel Ist vielleicht schon viel, ja. Weil man, wenn ich da im Wald unterwegs bin, ja, was weiß ich, bin ich halt ein paar Stunden Gehst 2, 3 Stunden, vielleicht sind's 4, 5 einmal, wenn's lang ist wahrscheinlich. Ja, genau. Das geht sich bei dem nicht aus, da gehst schon länger. Ja. Aber das war irgendwie ein Plan, vielleicht für nächstes Jahr. Hm? Wir fangen an mit Training. Ich werde das sofort im Hintergrund Das müssen wir im Hinterkopf haben, das ist eine Idee. Ja. Da sind sicher einige von den Fans dabei. Vielleicht finden Sie sogar. Ich glaub, da lässt unser Polier, glaub ich, aus wahrscheinlich. Glaub auch. Ja, aber wir brauchen eh einen Versorgungswagen. Wir brauchen eh einen, wie heißt denn so was? Das hab ich geglaubt, das übernehm ich, hab ich geglaubt. Du kannst ein bisschen, was, ein bisschen. Nein, weil die Instrumente zum Beispiel. Die Instrumente müssen wir auch transportieren. Ja. Aber wenn ich sag, eben so ein, vielleicht findet sich sogar jemand, der sagt, hörst, ich tät das sogar organisieren. Das werden wir noch ansprechen für nächstes Jahr. Ja, Weltklasse. So, jetzt bin ich unten. Spielen auf den Instrumenten kannst so lange, solange du dein Instrument halten kannst. Das stimmt, wenn du mit Musik beruflich unterwegs bist, brauchst auch nicht alles annehmen. Ja, alles annehmen, das geht wirklich nicht. Aber wie gesagt, im Großen und Ganzen muss ich sagen, nehmen wir schon viel an, weil, also schauen wir schon, weil, also ist nicht so, dass man Monat für Monat so gar nicht zu uns passt. Wir lehnen nicht etwas ab, was zu uns passt, sagen wir so. Klar, wenn's irgendwo geht um eine Tanzveranstaltung in einem Bierzelt, das lehnen wir ab, weil wir das nicht machen, weil es eine andere Musikrichtung natürlich ist, ne? Um was da geht, das schon, nicht? Aber sonst nehmen wir eigentlich schon alles an, was zu uns passt, wenn's um Wiener Musik und Wienerlied geht, ja. Ja, und wie gesagt, wir müssen schon auch. Also es ist schon so, dass das vor dem Privatleben steht. Also nur selten, ganz wenige Sachen, die dann quasi blockieren. Also da ist schon etwas, deswegen machen wir uns auch nicht gern was fix aus, weil wenn dann ein Geschäft reinkommt, müssen wir's annehmen. Zumal jetzt grad in der Zeit die großen Umbrüche durch KI und Streamingdienste und dergleichen und so weiter und so fort. Es ist tatsächlich so, dass halt die Tantiemen, die wir als Komponist, Texter, Verleger erhalten haben, die haben sie halt, und man kann sagen, das waren eigentlich die Fixkosten meines Jahres, waren allein nur durch die Tantiemen gedeckt. Waren gedeckt. Und das ist weg. Und das ist fort. Das ist, naja, fort, aber ein Drittel hat es reduziert, ist nicht, aber ja. Ja. Also die Fixkosten deckt's nimmer mehr. Also es wird schon weniger, aber das soll jetzt nicht heißen, ich tu sudern, sondern man muss sich dessen bewusst sein, aha, diese Einnahmensquelle ist einfach geringer worden. Genau. Andere haben sich vielleicht erhöht, also vielleicht. Dafür werden andere Eigentlich nicht, aber also, ja. Also drum, das wollte ich nur sagen, also deswegen, wir können jetzt nicht so frei sagen, da spielen wir, dort spielen wir nicht. Oder wir spielen wo gratis. Das machen wir nahezu gar nicht. Also auch diese sogenannten Benefiz oder sonst was, gibt schon welche, sehr vereinzelt. Aber eben das, ich spiel gratis, kann ich mir schlicht und einfach nicht leisten. Nicht leisten. Das geht nicht. Genau so ist es, ja. Das geht nicht, ja. Das geht nicht, leider. Ja. Nach Mariazell mit dem Moped, ja gut, mit dem Motorradl war ich schon ein paar Mal in Mariazell, das ist jetzt keine wirkliche Herausforderung. Eine schöne Strecke, immer. Meistens über die Kalte Kuchl, dort die erste Pause und dann über den Oxadl. Und dann weiter. Ab nach Mariazell, dort dann zweite Pause und dann retour. Und dann bin ich meistens gefahren da, ich weiß gar nicht, wie das heißt, aber das ist die Verbindung Richtung Semmering um. Ja, ein Traum, ein Traum. Da fährst du da diese Viadukte durch. Ja, schön. Ein Traum sowas, eine Weltstraße. Ja. Super. 16. Fanwanderung nach Mariazell, sehr schöner Gedanke. Das hätt wirklich was, hä? Das hätt auch wirklich was, ja. Das könnt man wirklich andenken. Das hätt mir auch gefallen, glaub ich, die Idee. Aber wie gesagt, also sicher nicht heuer. Apropos heuer, würdet ihr auf einer FPÖ-Veranstaltung spielen, fragt der Felix. Ja, sicher, warum nicht? Aber nicht bei, wie soll ich sagen, nicht bei einer Wahlveranstaltung. Nicht bei Wahlveranstaltungen, ja. Aber da spielen wir bei keiner Partei. Also das ist einfach, aber wenn jetzt auch die FPÖ Brigittenau Weihnachtsfestl hat und uns engagiert, na sicher. Also das ist etwas zum Beispiel, warum nicht? Ich mein, das ist ja, ich spiel bei den Grünen ja auch, wenn's wollen. Einmal haben wir schon gespielt. Ja. Ja, freilich, Grünen, SPÖ, ÖVP. Bei alle. Na, Neos, glaub ich nicht, gell? Neos haben wir. Bei den Neos nicht, nein. Glaub ich nicht. Bei den Neos nicht, sonst überall, ja. Aber sonst haben wir alle Parteien. Sonst die alle, aber ja. Wir spielen bei keiner, wie soll ich sagen, so einer Partei, ja, so einer Wahlveranstaltung. Bei sowas spielen wir nicht. Wenn wir sagen, das machen wir nicht. Aber eine Kulturorganisation, dass der Partei etwas organisiert, spielen wir. Ja, dann sowieso, weil es gibt ja auch so Bezirkssachen, jetzt auch wieder irgendwann, was ist das? Na, warte mal, einmal in Meidling, aber einmal sind's die Roten, einmal sind's die Blauen, glaub ich. Also die Kulturinitiative. Und einmal die Schwarzen. Ja, genau. Na, das sind die Kultur, wie nennt man das? Ja, was weiß ich. Glaube, aber die sind vom Bezirk, oder die sind vom Magistrat, oder die sind von der Stadt. Bezirksorganisationen, ja. Ja, genau. Ja, nicht einmal Bezirks-, also nicht einmal Partei, nicht einmal Bezirks-, nein, sondern das ist der Kulturinitiative. Die heißen bei jeder Partei anders. Von den unterschiedlichen Parteien, ja, genau. Weil da gibt's dann vom, da gibt's eben meistens, da gibt's eine Förderung nämlich von der Stadt Wien und vom Bezirk dann und das wird aufgeteilt dann. Ja. Und da ist halt dann einmal organisiert's der, einmal organisiert's der. Da kann ich nicht sagen, oder will ich auch nicht sagen, na, wenn das die Blauen machen, sicher nicht, aber das die Roten machen, sicher nicht. Und gespielt bei den Schwarzen, was war das da? Bei den Schwarzen haben wir gespielt in Wien, es war nicht der Wahlkampfauftakt, aber irgend so was Ähnliches war das. Nein, aber das war nicht eine Wahlveranstaltung, sondern halt eine interne, was weiß ich, was das war. Aber es war quasi, das, schlussendlich war das in der Zeit, wo das halt war die Weihnachtsfeier. Weihnachtsfeier. War das Weihnachtsfeier, ja, war das, glaube ich. Stimmt, war ja Weihnachts-, oder Weihnachtsfest, oder wie das geheißen hat. Ja, ja, oder also Weihnachtsfeier kann man sagen, ja, ja, sagen, ja. Wie es genau geheißen hat, weiß ich, Weihnachtsfeier, ja. Das war bei den Schwarzen halt, ne? Also intern, das war jetzt keine öffentliche Veranstaltung, sondern es war interne. Also bei internen Veranstaltungen spielen wir sowieso, da spielen wir bei den Freimaurer auch, wenn sie wollen. Aber haben wir halt noch nicht wollen. Aber das ist mir wurscht. Also da muss ich echt sagen, und die Wahrscheinlichkeit, dass wir von einem muslimischen Kulturverein angefragt werden, ist sehr gering. Aber in so zum Beispiel so kulturverbindende Events haben wir auch schon gespielt. Also wo oft, oft. Wunderbare Sachen, kann ich mich da erinnern. Mit Marwan Abbado zum Beispiel, das war echt leiwand. Also oft mit Musikern halt dann aus deren Genre, dass das auch aus deren Genre, ja. Sowas ist, weil es halt natürlich auch gefördert wird, solche Sachen. Ne? Jetzt veranstaltet das jemand, der hat dann die Idee, sagt, du, pass auf, das können wir machen und ist allein. Mit Slavko Ninic gemeinsam und so Tschuschenkapelle und 16 beim so Auftritt, so Sachen, weißt, das ist ja echt leiwand. Richtig, ja. Also das schon. Aber wie gesagt, also da sicher kein. Die einzige Einschränkung, die wir wirklich haben bei allen Parteien, sind öffentliche Wahlveranstaltungen. Ja. Das war jetzt sehr lustig, weil du sagst, FPÖ, da haben wir gespielt beim Lendner, beim Stippert in Ottakring. Das war irgendwie leiwand, ganz normal, offiziell. Und das war zeitgleich, war FPÖ Veranstaltung, Einladung, weiß nicht, wie das heißt, Stammtisch, so irgendwie das geheißen. Also es war aber Stammtisch oder so, irgendwas war das, ja. Da war aber die, wie heißt die, die Petra Steger, ich glaub, Petra Steger hat's geheißen, die EU-Abgeordnete von die Blauen, war halt da und da waren halt, da waren ein Haufen Leute, die haben jetzt mit uns nichts zu tun gehabt, ne? Nur es war das ganze Lokal natürlich oder überall, es waren überall, ja, aufgestellt, nicht? FPÖ oder was weiß ich was alles und die Leute. Und wir waren halt da hinten im Extrazimmer. In unser extra Stüberl hinten. Ist das eine FPÖ-Veranstaltung? Nein, also wir nicht, dort schon. Ja. Wir nicht. Aber ich war dort natürlich, war ich in Ottakring und da habe ich natürlich auch einige Schulfreunde zum Beispiel getroffen. Also ich habe da jetzt nicht die Berührungsängste gehabt, dass ich mit denen dann plaudere. Das ist ja ein Hetz gewesen. Aber es war irgendwie witzig, weil man dachte, na servus, das ist aber schon sehr eindeutig. Ne? Da musst durch müssen, durch die Veranstaltung. Bis wir zu uns durchgedrungen, ja, hinten, ja. Ja, hast durch müssen halt. Ne? Das war eine Herausforderung für einige Fans, aber sie haben es geschafft. Sie haben geschafft. Schau, der Harald Turner, das sind die Adlitzgräben, ganz genau. Ja. Ja. Adlitzgräben heißt das, ja genau, mach ich jetzt. Ja, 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 genau. Und was kostet es, wenn die 16 Uhr auf zum Beispiel an meinem Geburtstag spielen? Du, Felix, am besten ist, du rufst im Patrick an. Du, Felix, dann schreibst mir am besten an. So, wart einmal. Schau her. Da haben wir die Nummer. Ich glaub, wir sind eh auf WhatsApp schon verbandelt, wenn ich mich nicht... Seid ihr eh schon? Aber ich blend's einmal ein. Aber da müssen wir viele Details besprechen, das können wir da jetzt nicht machen. Und es ist halt so, das sind ein paar Fragen. Ich will das auch nicht so öffentlich sagen, weil du dann auf das festgenagelt wirst und dann, es stimmt nie, also wir reden uns immer zusammen. Ja. Wir schauen, dass wir am Ende des Tages alle gut aussteigen. Wir finden das. Ja, genau so ist es. Sprachpolizei, besser umsonst spielen als vergeblich. Da hast du aber auch wieder recht, ja. Da hast du auch recht. Am Kirtag, Georg Scheurer, da freuen wir uns auch schon. Kirtag freuen wir uns schon. Und da hab ich schon geordert. Hab ich schon geordert bei der Irene, beim Stippert. Stippert ist schon reserviert für alle Baulachisten natürlich. 16er Buam stammt. Also 16er Buam, die, ich glaub, weiß nicht, eh gleich so eine längere Tafel jetzt eh gleich herkriegt. Also wer dann dazustoßen will beim Ottakringer Kirtag am Sonntag, das Datum hab ich jetzt nicht vor mir, im September auf jeden Fall. Steht eh auf der Homepage auch. Steht auf der Homepage auch, ja, genau. Da ist nachher dann quasi Meet and Greet bei dem, beim 21. September ist es genau. Am 21. September. Bravo, Patrick. Ja. Ja, da machen wir Meet and Greet. Nachher natürlich ab 13 Uhr haben wir alle einen Sadl, wie man sagt. Alle. Richtig. Wir freuen uns schon drauf, wenn ihr zahlreich kommt. Der Wolfgang sagt, pass auf, von Mödling über Bärndorf, Herrnstein, Piesting, Bernitz, Rohrersadl, Kalte Kuchl, Mariazell und zurück über Mürzzuschlag. Ja. Ja, na wenn, also, ja. Ja, aber das schauen wir uns noch an. Das schauen wir uns noch an. Patrick, das war was. Hm? Nächstes Jahr ist ein Ziel. Machen wir eine Fanpilgerreise, ja. So Musikantenpilgerfahrten nach Mariazell hat es ja immer wieder gegeben. Das hat damals Danzgeiger und Rudi Bitsch und so haben das immer organisiert, da kann ich mich erinnern. Ja, aber das ist schon ewig, ewig, ewig her. Das war eine Idee, so was zu machen mit unseren Fans. Ich glaub, wenn wir jetzt so losgangerten, ne, zu zweit, zu dritt, zu viert, brauchst du nichts organisieren, sag ich einmal. Ja, nur, ja, nur Quartiere wären schon gut, wenn wir die Quartiere gehört Im Vorfeld schon, oder was? Bist sicher? Ja, auf jeden Fall. Nicht, weil ja, ja, oh ja, schon. Das ist heute leider nicht mehr so. Ich weiß das, weil die Tanten aus Ebersdorf öfters so am Jakobsweg auch gingen. Früher war das gang und gäbe, dass man da überall ein Quartier dann gekriegt hat. Heutzutage haben Pensionen zu, so, das ist gar nicht offen, dann sind sie belegt schon, wenn man da nicht vorreserviert. Es ist nicht einfach geworden. Na, da muss ich nochmal den Ronny fragen, weil ich glaub nicht, dass der vorreserviert. Aber ich Der ist allein. Der ist einer allein. Na, zu zweit. Und der Ronny haut sich auch im Schlafsack dann irgendwo in Stadl ein, wenn's sein muss. Ja, eh. Wie er mir schon erzählt hat, ne? Das macht er. Ja, das ist genau das, nein, man will da schon ein Bett haben, ne? Nein, die 3 Tage, 3, 4 Tage. Die 3, 4 Tage halt ich aus. Wenn man sowas mit Fans macht, ne? Naja, ich wollte ja grad sagen, jetzt sind wir, wenn ich allein gehe oder zu zweit, zu dritt, zu viert, glaube ich, geht man drauf los und irgendwie geht das schon. Nur wenn du jetzt natürlich sagst, na, pass auf, jetzt wollen wir aber die Instrumente mitnehmen, wir wollen, ja, genau, wir sind ein paar mehr Leute, wie viel sind wir wirklich? Das muss wer organisieren. Da geht das nicht so, ne? Weil selbst wenn du im Stadl schlafen willst, das wird auch eng, ne? Wenn jetzt 15 Leute kommen, weil du brauchst, dann musst du einen Stadl einmal wo finden. Du brauchst einen Stadl für 15 Leute. Ja. Ja, genau. Nein, das muss auf jeden Fall früher organisiert sein. Ja. Ja. Das Quartier gebucht und so weiter, ja. Und das war aber auch Geschichte. Und dann in Mariazell, natürlich, naja, da braucht man, aber da kennen wir eh einen Andreas, der könnte uns ja da wieder was checken. Da braucht man natürlich einen Wirt irgendwo, wo man dann auch sagen kann, dort machen wir, dort spielen wir auch. Dort spielen wir dann, ja. Zum Beispiel, also erstens, dann wirklich, also dass wir einen religiösen Faktor dabei haben, natürlich müsste man so eine Tafel, weißt du, so eine Pilgertafel in der Kirche anbringen. Das gehört natürlich gemacht und dann halt gehört was gespielt. Und dann, also nein, in der Kirche vielleicht nicht, aber dann so bei den Wirten für die Pilger, die mitgegangen sind, ne, genau, müsste man dann schon einen Abend halt dann dort gemütlich, nicht auf Bühne oder was, sondern halt dann dem Tisch, je nachdem, wie viel Leut so halt am Tisch, ja, wie viel da sind, ja, genau. Das war schon, das hat mir selber auch gefallen. Das hat mir selber wirklich gefallen. Apropos Pläne und was uns gefällt, wir haben ja oft genug gesprochen vom Spielen auf der Straße. Und jetzt ist schon Mai. Und Patrick, mir ist eins aufgefallen. Ich weiß halt nicht, wann. Wir haben Gott sei Dank, wir sind sehr gut gebucht. Ich bin jetzt ab nächster Woche wieder dran. Jetzt waren natürlich die Wahlen in Wien auch noch natürlich und das ist alles ein bisschen nicht so einfach momentan. Jetzt war die Woche, halbe die Woche nur, heute ist auch nichts los, heute arbeiten ja nur wir. Ja. Fast. Und ab Montag werde ich dann Nägel mit Köpfen nochmal machen, probieren. Ja, ich mein, es ist halt so, wir schauen schon noch, dass wir die Genehmigung kriegen, aber es ist so, was wir spielen mittlerweile im Sommer. Mittlerweile, was im Juni, Juli, August ist, wird es eine sehr enge Geschichte sein. Vielleicht ist es darum nichts geworden bis jetzt. Da weiß ich nicht. Aber schauen wir, ja, ich bin trotzdem noch dran. Also sag einmal, Juni, Juli fällt fast aus, da wissen die wirklich, August, September könnte schon wieder gehen. Also insofern, wir haben noch ein bisschen Zeit. Es ist noch nicht ad acta gelegt, aber es ist eigentlich wirklich, wir sind darauf gekommen, die Idee ist ja gut, aber Aber eigentlich spielen wir eh in diesen Monaten so viel. Eben, ja. Aber schauen wir mal. Da sind wir, wenn ich dann die Montage noch dazu nehme, dass wir da Bawlatschen auch haben. Ja, ja, ja. Es ist auch ein sehr knackiges Programm, aber ja. Ja. Na schau, der Felix sagt richtig. Es geht, wenn man ein Begleitauto braucht man für die Instrumente und fürs Gepäck. Ja, oder fürs gröbere Gepäck. Teuer ist es sicher nicht. Ne, teuer glaube ich auch nicht, dass das. Nein, wir werden uns da schlau machen. Und dann macht euch auch schlau. Vielleicht habt ihr ja Ideen. Und dann klar, weil der Wolfgang schreibt, ne, die Kroatengruppe vom Vorplatz. Na klar, tät man da am Vorplatz auch natürlich was anstimmen. Natürlich. Natürlich spielen wir da was. Aber natürlich, wie soll ich sagen, dann, also, ein Lied oder was, nicht? Aber dann halt, ja. So. Servus, ich bin's nochmal, der Jonas. Wir haben bald, was? Wir haben bald Feuerwehrheurigen. Wie viel würden 8 Stunden kosten? Also 8 Stunden spielen wir nicht. 8 Stunden spielen wir nicht. 8 Stunden spielen wir. Wir spielen maximal 3 Stunden. Und auch für dich gilt, Jonas, sei so gut, ruf den Patrick an. Aber es ist natürlich auch so. Oder schreib mir ein WhatsApp oder schreib uns eine E-Mail, ja. Und überleg aber auch trotzdem, ob jetzt Wiener Lieder von die 16er Buam für einen Feuerwehrheurigen das Richtige ist. Ja. Vielleicht sagst du ja. Ne? Wenn du sagst, oh ja, das war leiwand, das tät passen. Wir haben halt keine Stimmungsmusik. Machen wir nicht. Wir sind nicht die Stimmungsmusik. Wir machen nicht so die Hände in die Höhe und jetzt singen alle mit und jetzt klatschen alle mit. Das machen wir nicht. Nein, das ist bei uns anders. Ja. Also das sind wir nicht, wir sind nicht die Stimmungsmusiker, die jetzt die Stimmung anheizen im Kali. Und noch ein Polka und jetzt gehen wir, auf geht's, wo sind eure Hände? Nein, das machen wir nicht. Ja. Also, aber zum Überlegen, aber wir haben bei Feuerwehrheurige schon gespielt, also keine Frage, aber als Konzert eben, ja, ja. Ja, Konzert oder schon nebenbei, aber eben jetzt, man muss sich bewusst sein, dass das eben Wiener Lieder sind und ob das für die Gäst auch leiwand ist und so weiter, genau, sonst hat ja keiner was davon. Ja. Muss man einen Nachweis für einen bezahlten Kirchenbeitrag mithaben? Bin 1967 schon austreten aus dem Verein. Na, da braucht man keinen Nachweis. Ich bin auch ausgetreten, braucht man nicht. Patrick ist auch austreten und es gilt ja, wer tauft ist. Also eigentlich muss nicht einmal tauft sein. Eigentlich muss nicht einmal tauft sein. Pilgern kann auch jeder gehen. Aber es war schon leiwand, es war schon eine leiwande Geschichte. Jeder Pilger kann pilgern gehen. So ist es. So ist es. So, jetzt, da wünsche ich noch einen schönen Freitag und ein erholsames Wochenende, Baba, sagt der Markus Schlögl und die Judy Austria sagt Grüß euch. Ja? Wir werden uns aber auch an den Markus Schlögl anhängen, beschließen diesen Jour fix und ich wünsche euch ein wunderschönes Wochenende. Vielleicht sehen wir uns einander am Montag bei der Bawlatschen. Ich hoffe doch. Ja, ansonsten schönes Wochenende. Bleibt's brav, bleibt's aufrecht. Und ich mache mir jetzt dann noch einen guten Kaffee mit meiner neuen Maschine, bevor ich nach Wien fahre. Pfiat eich, baba. Gehabt euch wohl. Ich hoffe, Montag, 20:15 Uhr, Bawlatschen sehen wir uns, gell? Unbedingt, unbedingt. Pfiat eich.